Sind Sie sicher, dass Sie das Streaming starten möchten? Nein. Ja, nein, doch, vielleicht. Oh. So, dann mache mer noch. Warum muss ich mich denn jetzt, was is denn, warum? Warum muss ich mich denn auf einmal dann wieder in so Sachen einloggen? Net mich selber hier, nein. Hoppala. Hoppala, hat's mir zwei, hoppala. Hat's mir drei Hoppala rausgehaut, bevor es überhaupt losgeht. Alter, was is denn? Puh, hätt ich nimmer so reinduddeln dürfen. Wasser hab ich auch vergessen, schau her. Alles vergessen. Alles, alles. Keine Ahnung. Wie fangen wir an? Fangen wir so an. Hab ich. Ich bin's, der Birger, an diesem wunderschönen Mickerabend, 20 Uhr im Jahre 2020. Habe die Ehre miteinander. Nein, stop it, hör mach. Psst. Hör mach, Bier, was, Biergänger, habe dritt, küss dei Bandscheiben. Wo liegt mein Bandscheiben, Alter? Küss dei Bandscheiben, Brudi. Wird sofort übernommen. Küss dei Bandscheiben, Brudi. Hast du eigentlich dein BD1 schon gekriegt? Wenn ja, zeig einmal. Hab ich gekriegt, hab ihn noch nicht zusammengebaut, ich hab ihn schon lackiert, grob zumindest. Ich hab nämlich die restlichen Farben hab ich nicht daheim. Da fehlen noch ein paar Teile, nämlich seine Öhrchen. Die hat derjenige, ich hab seinen Namen vergessen, I'm sorry, vergessen zum Mitschicken. Er hat gesagt, er schickt's mir nach. Bis jetzt ist noch nichts gekommen, also ich hab keine Ahnung. Und ich hab meinen ganzen Bunker da ausgeräumt, weil ich da herin alles rausreißen muss. Das muss ich Schritt für Schritt machen, dass ich da innerhalb von einem Wochenende fertig werde. Das heißt, der ganze Scheiß, der liegt da hinten in zwei Kisten drin und da komm ich jetzt nicht hin. Also da komm ich schon hin, aber ich räum jetzt die Kisten nicht aus, weil ich hab mit so viel Liebe hab ich die nämlich eingeräumt. Girsi, grüß dich, vergeht's gut, für den Euro. So. Habe die Ehre an den Toni Zifix, den Sebastian, den Lukas, den Jonas, den Herrn Stefanovic, dem deinem Jo und HD, dem Jack Verkuhl, dem Basti, Basti, den Thompson, dem Bixi, dem Herrn Altmann, den Herrn Komper, den Lexi, den Benedikt Ull, den Niklas, dem Markus, der Denise, dem Herrn Löffler, am Luke, dem Kindler, am Luke, dem Kindler, dem Herrn Leffler, dem Herrn Kammgruber, dem Herrn Müller, dem Herrn Kahner, dem der Steffi. Noch mit der Denise haben wir schon gehabt, glaub ich, bin mir nicht sicher. Und jetzt eskaliert der Chat wieder so, dass ich nichts mehr lesen kann. Special Greets an die Twitch-Zuschauer, an den Gaming Farmer Live, an den Spieseleit 97, an die Jenny. Kruzifix. Ich muss aber gucken, es tut mir so leid. Es tut mir so leid, es ist so asozial, es ist so hart asozial, Alter. Das ist so asozial, Alter. Das ist so asozial, dass da, also, das ist wirklich hart asozial, Alter. An den Black Around, den Antoni, an den Ben, an den René, an den Herrn Fabian, an den Gaming Lukas, an den Scuff, an den Mein Mike, an den Kreuzbot, an den Co-World, an Herr Pfanzl, stop it. Griaß an Andi und am PEM. Erster Gruß, letzter Gruß. Andi und Pam, hab ich vom Herrn Pflanzl. Pflanzl, Pflanzl, der Herr Pflanzl, Pflanzl in dem soll, hätte es keiner gesehen. Habe die Ehre, den Herrn Kotzer, die Lina, den Herrn Denk und den DT fahren wir nicht zum Morgen mehr. So, wie schauen wir aus? Wie schauen wir aus? Heit is gemütlich, Alter. Chilli Vanilli, Alter, heit is gemütlich. Heit is gemütlich, und der Lost Dog. Der Long Dog, nicht Lost Dog. Was das hier ist. So, was hat jetzt da einer auf Twitch geschrieben? Irgendwas von Tarkov. Ich hab's genau gesehen. Tobi, servus, gibt's demnächst noch mehr Escape from Tarkov? Weiß ich noch nicht. Ich glaub, dass man mir da halt einfach, Greenscreen ist gut, wenn man zu viel ist, aufzuräumen. Was, was? Ja, da hinten ist alles leer. Das Einzige, was noch dort hängt, ist mein Alien-Poster und mein Warcraft-Poster. Bloß das Alien-Poster kennt keiner von euch, weil da mein Schrankel davor steht. Das sieht keiner außer ich, wenn ich da reingeh. Das ist eigentlich ziemlich geil. Das ist auch so ein Übergrößen-Ding, also ein richtiges Kinoplakat, so groß wie das Warcraft-Poster, das nimmt auch die ganze Wand ein, ist ganz schwarz. Und dann siehst du nur so schemenhaft ein Alien-Shell aus die Filme Alien. Es ist ein Alien Covenant Poster und drüber steht „Lauf“. Perfekt, Alter. Danke an Kanter, falls der, der schaut ja sowieso nicht zu. Kanter, der fette Huren! So, wie schauen wir aus? Ausreden. Was für Ausreden? Ausreden für was? Tarkov schafft man in 2 Stunden doch nix. Da machen wir zwei Runs und das war's. Ich glaub, das ist nicht sehr förderlich. Hier meine Dublonen, meine Geldgeilheit. Habe den Anfang aufgrund der warmen Keramik verpasst. Hoffe, meine Finanzen besänftigen Sie. Ja. Ja, die bringen wir wieder, die bringen wir klar. Nein. Was? Summer Breeze, wie kommst du auf? Du kommst jetzt auf Summer Breeze, Alter. Da is ja noch die Karten an da noch hin. Herr Pfanzelt, merci. Stop it. Please. Summer BREEZMETFEST. Herr Pfanzelt, merci. Ich weiß nicht, wie du jetzt auf Summer Breeze kommst, Alter. Ich mein, es is mehr Mitte Januar geht nicht wie 15.01. Also zum Summer Breeze is noch ein wenig hin. Ja, aber irgendwie, ja. Nimm's mit, das verstehst. Ich nehm's mit. Achtung, Schleichwerbung währenddessen, weil ich kann nicht genug kriegen von der Kohle. Geit braucht ma net, nimm mit des Glump. Herr Jager, merci, Herr Pfanzelt, merci, stop it, is schon wieder genug für heut. So, wie schauen wir aus? Herr Pfanzelt pfanzelt wieder mit der Kohle umeinander, das stimmt. Hast heut schon a Halbi getrunken? Nein. Brudi, es ist Mittwoch, es ist mitten unter der Woche. Ich weiß nicht, ich find aber geil, wenn man's einmal hochrechnet, rechnet man mal in Tee. Jetzt haben wir 35 How-Tos. Am Sonntag kommt das 36. Ich glaub, es geht vielleicht in fünf. Plus, minus drei, weiß ich nicht, geht's ums Saufen. In alle anderen glaub ich nicht. Und in die Kruzifix auch nicht. Ich weiß nicht, warum jeder meint, dass ich den ganzen Tag und Nacht immer nur a Halbi sauf. Ich weiß nicht, was mit euch los ist. Und keine Ahnung, ganz ehrlich, wer unter der Woche vor Mittag schon a Halbi sich eindüdelt, hat ernsthafte Probleme, aber pff, that's none of my business. Aber gut. Halbi. Was, da steht das falsche Bub. Was? Was steht der Bub? Wo? Wo steht das falsche Bub? Wo? Hab ich vergessen, dass ich den Twitch-Stream einschalt? Scheißendreck, Alter. Scheißendreck. Oh ja, hab ich vergessen. The Long Dark. Wer kommt da schon wieder? Herr Mach! Lese ich gleich, Moment. Ich seh's zwar nicht, aber lass mich ran, es ist wieder der Pfanzel-Sepp. Summer Breeze ist geil, C-Fix XD. Sag ich doch. Na, da nicht! Wer war das? Der Christbot! Ja, lauter, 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 lauter Brutal Metaler haben wir am Start, Alter. Der hat schon die richtigen. Alex, so geht's gut! Hier mein Hartgeld, Dublonenwurf, Dublonen. Take my doubloons and shut up. Bla. Herr Christbot, ich lass noch mal kommen, weil ganz ehrlich, das mag ich aber nicht, wenn, aber Musi macht ma aus. Ruhe. Und wie jeder meint, dass sein Handy ruckelt. Summer Breeze ist geil, C-Fix XD. Herr Christbot, auch merci an dich. Stop it now. So, Herr Winkler. Alter, was ist denn los jetzt? Herr Pfanzel! Herr Pfanzel, ich weiß ziemlich genau, wie viel dass du schon in die Fotzen gehauen hast, und ich werd das auf keinen Fall sagen. FUIQ i da scho in die Fotzen ghauen hob. Das war wieder der Herr Pfanzel, der versucht, dass ich, jetzt kommt er nochmal. So, jetzt, chill. Chill jetzt! Herr Pfanzel! Was glaubst du, wie viel Kohlen, dass ich da schon in dei Fotzen gehauen hab? Ich weiß, wie viel Kohlen, dass du mir schon in die Fotzen gehauen hast. Und ich werd's auf keinen Fall sagen. Auf keinen Fall! Weil es völliger Irrsinn ist. Darum sag ich, ich mag da gar nicht, ich mag nichts mehr dazu sagen. Stop it now! Herr Kreuzer! Wenn du schon wieder so zuhörst, dann tu ich auch noch gleich, ja, dann schmeißt's um Geld, ich sitz mir hier und trink ein wenig und arbeit dabei an meinem Monster-Sponsoring. Monster. Das war, glaub ich, so ziemlich das einzige Sponsoring, das ich noch annehmen darf. Weil's eh nix mehr wert, habedere die Ginger. Servus von meinem imaginären Spätzl und ja, auf geht's, Oida Mu. Herr Hirschi, merci für den Fünfer. Ich weiß nicht, was jetzt mit den Donations kaputt ist. Warte mal, jetzt schalten wir mal kurz um. Irgendwas hat's zaut. Die werden auf alle Fälle, wird die Hälfte nicht mehr angezeigt und ich weiß nicht, warum. Hirschi, merci für den Fünfer. Und sagst deinem imaginären Freund einen schönen Gruß. So. Was mit Händlmaier Sponsoring? Händlmaier Sponsoring, wo soll ich denn das bitte? Da müssen die jetzt mal im Stream a Leberkassemmel essen oder so. Ja? Ich darf die vertreten können, ja, weil ich's tatsächlich auch gut find und ich bin einfach monstersüchtig. Sag mal, was arbeitst denn du? Darf ich, Goid, geiler Wichser, alles für dein Bier? Goid, geiler Wichser, ÖSVÖADI. Das ist jetzt mal eine ernste Frage, Herr Pfeil. Erstmal merci. Also ohne Scheiß. Was du seit einem Jahr da treibst, das mag ich nicht mehr hinterfragen. Ich will es nicht. Aber eine Sache möcht ich wissen. Was arbeitst du? Und das sagst mir jetzt. Schau her, Becky weiß, wie man das macht. Euro, kennst du mal. Can we have more of them EFT streams? Schüchtern fragt, hat mir mein Wochenende. Serious? Okay. Vielleicht machen mer das emal an einem Mittwoch. Vielleicht fang ich emal um 7 schon an. Dann haben mer 3 Stunden. Barschangler, vergeht's gut, Leute, vergeht's gut, Alter, was ist denn los mit euch? Dass, wenn einer das Übertreiben anfangt, immer alle anderen mit übertreiben müssen. Feuerwehr to voll, voll. Habe die Ehre, Prost an euch. Ihr seid meistens mehr, als wenn ich das richtig ausgehört hab. So, nochmal. Ich möcht wissen, was der Herr Pfanzelt arbeitet. Schreib's aber bitte in den Chat ein und wirf nicht wieder mit 10. Ah, das hab ich dich also schon mal gefragt, okay. Ich hab mich nicht mehr dran erinnern können. Ja. Ich weiß es auch nicht. Dann muss das Schwarzgeld irgendwo hin, gell? Immer nur Fliesenflieser. Fliesenflieser, da muss das Schwarzgeld irgendwo hin. Das haben wir, da haben wir schon mit diese drei. Jetzt kommt's wieder. Jetzt kommt's wieder. Ja. Ey, Pfanzl, brich mal Spendenrekord, 200 lang. Schnauze jetzt, ohne Scheiß. Oh, Herr Pfanzl, es reicht, es reicht. Ja, es reicht. Ich bin ein Rasensprenger. Mike, nicht du auch noch. Stop it! Mach einfach wieder so und bleib so, wie du bist. Grüß a Jo von meinem Weib. Ich weiß jetzt nicht, warum er das nicht vorliest, aber Herr Mike, stop. Oh, du bist doch der Desoldering Pump. Birger, du geile Sau, die aus Eier. Und was nimmst du für Haarpflegemittel? Aus Eier und WOS nimmst du für Haarpflegemittel? Head and Shoulders Apple Fresh. Mehr weg auf! Mein Gott, Leute, jetzt, ich weiß auch nicht, was ich sagen soll. Wir fangen mal nicht an, bevor sie nicht aufhört. Das ist ganz einfach. Das ist ganz einfach. Ja, machen wir es so. Hab ich nichts zu tun, bleib ich bloß noch sitzen, red irgendeinen Scheißdreck, werd mit Geld zugeschissen, geh wieder. Alter, easy life. Birger life, easy life, Alter. Ich möcht so gern. Leute, jetzt, ohne Scheiß. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank. Ihr wisst doch ganz genau jetzt wieder, dass mir ist. Oh, der 5 Promille zündet, Mann! Wieder du. Holy shit, Alter, wie lange hab ich den schon nicht mehr gesehen? Vergeht's gut, Alter. Da hab ich kein schlechtes Gewissen, weil der Fünfer im Jahr, der tut dir nicht weh. Der tut dir nicht weh. Da brauchst du mir aber. Späßle, du weißt es auch, wie es ist. Bist du auch nicht zum ersten Mal da. So, jetzt, Alter, ohne Scheiß, wir spielen heute eine weitere Runde der Long Dark. Wir haben ja letztes Mal in irgendeinem Eck drin hängen geblieben. Ich weiß nicht mehr, was es gewesen ist. Jeder hat dann geschimpft so: „Alter, du Arschloch, da jetzt geht's erst richtig los.“ Ja, irgendwo muss ich aber auch einen Cliffhanger erzeugen, damit Leute wieder kommen, ja? Kruzifix, oder? Ja, so. Wer übrigens in die spontanen Livestreams dabei sein will, wenn ich das privater Natur mach, der geht auf Twitch und lässt dann Follow da. Dann kriegst du auch eine Notification, ähnlich wie in YouTube. Ihr seid so im Arsch, Alter. Ich weiß nicht, was mir da, ich weiß es auch nicht. Ich weißt, Was ist denn los mit dir? Habe die RLRT. Gibt es so eigentlich einen Kassenzettel? Ach, geh Kimmels, Alter. Was, warum? Ich mach amol wieder MIDD. Gut, dass das neue Jahr angefangen hat, weil jetzt hab ich wieder ein Jahr hin, bis ich das der Steuerberaterin erklären muss. So, irgendeiner war dabei. Sterlbomber, hab ich dritt, gibt's jetzt da eigentlich einen Kassenzettel? Wart, ich weiß auch nicht. Nein. Ganz ehrlich, was ist denn los mit euch? Was? Stop it. Stop it. Stop it. Bitte. Oh, Sternelbomber, merci. Kassenzettel. Ich mach auch mal wieder mit, Dayo, vergeht's gut. Hirschi, vergeht's gut für den Euro. Jetzt, ohne Scheiß, jetzt, Alter. Braucht's eine Spendenquittung. Ja. Ganz ehrlich, wenn ich das alles unter Spenden laufen lass, Alter, jetzt chillt's halt einmal, also jetzt, eine Stunde und mehr, ja, haben, das waren doch schon bald 1000, nein. Oder? Nee, das kommt drauf an, oder? Wie müssen die halt 1000 Euro in der Stunde kriegen? Und so weit waren wir noch nie. Ja? Muss man auch mal dazu sagen. Muss man auch mal dazu sagen. Ne? Nein, nicht. Aber jetzt chill, Alter. Birger macht die Cliffhanger, dass die Leute kommen, dann spenden die mehrer, ausgefuchster geldgeiler Wichser, das hat Methode. Hier meine Dublone. Und das hat sich gereimt. Du oller Schein. Brr. So, jetzt, Alter! Ah! Ich mag aa en Zettel, du Zipfelprothesen. Jetzt halt's eure Fotzen, ganz ehrlich. Weil jetzt glangt's. Also jetzt is glangt's, Alter. IMOGA en Zettel, du Zipfelprothesen. Zipfelprothesen is a gutes Wort. Das muss ich in meinen Wortschatz aufnehmen, Zipfelprothesen. Also war mir nicht unbekannt natürlich, aber das ist nicht so gang und gäbe in meinem Gehirn, dass ich das öfter hernehme. Aber jetzt halt's eure Fotzen, weil ich nimmer mag! Mittlerweile gibt's echt Streamer, wo der Stream 1 Euro um 6 Sekunden länger wird. Das find ich ja, was, ernsthaft? Okay, das ist asozial. Ja, das wird da nicht passieren. Ja. Ich mein, ich sag das zur Gaudi, ich lass mir halt, wie immer, ich sag immer das Gleiche. Ich lass mir schon was. Wir wissen wir alle, auch wenn's nicht angezeigt wird, aber wenn der Bomber bombt, der Bockfotzen Apache fliegt. Geiler Wichser. Mach weiter so. Is doch eh scho wurscht, wenn alle mit geit wie RR-Fan, mach ma heut mit. Hab mich angetintet. Was sollst denn da noch sagen eigentlich? Is wieder Zeit für en Spendenaufruf oder wie? Ich hab ein neues Headset, das ist schon das zweite! Headset gefällig? Leit. Leit. Please. Please. So. An der Zettel is die E-Mail von PayPal. Da schreibt's ja, also der Kinderschocki schreibt's grad, wo bleibt der Reisinger? Auf den wart ich schon die ganze Zeit. Alter, halt dein Maul. Stefan DVAD. An den kann ich mich gar nicht mehr erinnern. Kreditkarten von der Mom gefunden. Muss ich über meinen eigenen Witz lachen. Den haben wir noch nicht gehabt, glaub ich. Alter, jetzt chillt's. An der Zettel is die E-Mail von PayPal. Was mich am allermeisten nervt, ist, dass die Dinger alle nicht angezeigt werden. Was ist denn los mit dir? Herr Kahner, merci für deine Mitgliedschaft. Reisinger, ich hab dich schon gesehen. Ich probier's nochmal. Herr Reisinger. Ich bin ein Rasensprenger. Jetzt, wenn der I will an Kassenzettel, Zefix. Leit, Leit, jetzt. Oh. Was ist denn los mit dir? But can you do this? Somebody touch my spaghetti. Can you do this? Ich bin ein Rasensprenger. Hirschi. Also jetzt mal langsam. Herr Glanzer. Geht, geiler Wichser, mach weiter so, Zehner, merci. Herr Jager, is ja eh schon wurscht, wenn alle mit dem Geld werfen, mach mal. Alter, jetzt kennt's euch einmal. I will an Kassenzettel, Zefix. Also ohne Scheiß, jetzt wird's langsam lächerlich, okay? Jetzt wird's langsam zu krass. Okay? Es nimmt jetzt grad ein Level an, Herr Pfanzl, an die. Zu dir weiß ich nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich hoff einfach, du weißt das schon, was du tust. Herr Pfanzl, herzlichen Dank. Selbstverständlich natürlich auch an alle anderen, ganz ehrlich, ich weiß grad nicht, was passiert. Ja, jetzt hat er geschubst, ihr wieder. Alter, jetzt stop it! Hoppla, ah, das ist der von vorher. Okay, bin ich schon steil. E-Mail von PayPal. Der Kassenzettel ist die E-Mail von PayPal. Ist übrigens auch mein Kassenzettel. Alter, jetzt chillt's, Alter. Ganz ehrlich, ganz ehrlich. Alter, 20 Minuten net für, ganz ehrlich, mir haben jetzt seit 20 Minuten da, mir spielen jetzt. Okay? Jetzt is er. Das sind alles Nachrichten, das sind net nei. Ja? Das sind net nei. Was mir jetzt machen, die Donation Sounds sind jetzt aus. Jetzt ohne Scheiß, jetzt is Ruhe. Das geht zu weit, okay? Das is zu krass. Da fangen, Herr Grotzer. Vergelt's Gott, Alter. Reisinger! Man merkt, dass heute der 15. ist. Ja, ich krieg auch meinen Lohn am 15. Heute offensichtlich doppelt, keine Ahnung. Leit, Leit, chillt's. Ernsthaft. Ihr müsst, bitte. Das ist so zu hart, was jetzt grad schon wieder passiert ist, dass für das ganze Monat gelangt. Und für das nächste. Und wenn man's ganz genau nimmt, eigentlich auch noch für das übernächste, okay? So, jetzt chillt's bittschön und in Ruhe, mir spielen jetzt. Okay? So, ich mach jetzt auch. Nein! Stop it! Was für Butterbrezeln? Außerdem kostet die bei uns beim Weinzierl, die kostet 3,50 Euro und nicht 1,20 Euro. Fucking Weinzierl, Alter. So, mir machen jetzt den Scheiß da zu. Und das machen mir auch zu. Mir spielen jetzt. Schnauze voll jetzt. Ohne Scheiß, Leit, vielen herzlichen Dank. Ihr wisst ganz genau, dass ich an einem schlechten Gewissen stirb. Aber natürlich herzlichen, herzlichen, herzlichen Dank. Völliger Irrsinn. Völliger Irrsinn. Nein. Herr Geier, nein. Was ist da los? Bin gerade aus dem Büro gekommen und dann nix mehr gespielt. Ja, weiß ich nicht. Frag einmal so Kandidaten wie einen Reisinger, einen Pfanzelt und wie se alle heißen. Da wo, ja, weißt du eh, was ist. So, Freunde der Sonne! Wir haben einen Bären zu töten. Geht der Sound? Sound okay? Ich bin ein bissel laut, glaub ich. Ich hab mein Mikrofon ein bissel lauter gestellt. Ist es okay, oder was? Ist das was? Ist das was? Fortsetzen! Ich bin mir nicht mehr so hundertprozentig sicher, wo wir stehen geblieben sind. Aber ja, doch, passt. So, wir haben da in irgendeinem U-Bahn-Ding. Und jetzt müssen wir uns erst einmal aufwärmen. Das hätten wir eigentlich letztes Mal noch machen sollen. Müssen wir uns jetzt nicht langweilen mit dem Käs. Also da, das brennt eine Stunde. Das passt, da machen wir mal Feier. Machst du mal, liddelst du mal ein wenig rein. Da liddelst du mal ein wenig rein, damit da ein wenig eine Temperatur rauskommt. Nicht wahr? Okay? So. Sehr schön. Sehr schön. Well, that didn't work. That didn't work. Das ist ein bissel, das nervt ein bissel. Wenn das Feier eine Chance hat, dass es sich entzündet. Ja? Da komm mal auf Klo. Bitte Anfang 20:20 Uhr ist Flussi. Was? Bussi. Bin schon dabei. Bin schon dabei. Ja, Kruzifix, ist der behindert? Come on. Come on. Mach jetzt das scheiß Feier, du Spacko! Fix, Mari! Wahrscheinlich übersteuert das Mikrofon dermaßen, ist mir scheißegal, Alter. So. Birger, falsche Seiten. Was für Seiten? Was falsche Seiten? Hoppala! So, dann. Jetzt passen wir Obacht. Dann müssen wir ein wenig was trinken. Ja, da hauen wir uns einmal, da hauen wir uns einmal. Ja, warte mal, 250, 250. Das hauen wir uns ein. Ein ins Gesicht. So, wunderbar. Dann, was essen müssen wir noch, bevor wir uns hinlegen? Ja, ein paar angelaufene Sardinen, die gelangen überall hin. Jetzt chillt's. Alex! Merci dir für die Mitgliedschaft, aber in den Chat habe ich dort her. Alex! Ach so, mein Facecam muss da um. Da sieht man sowieso nichts, weil alle meinen, sie müssen jetzt mit Geld schmeißen. Ich weiß es auch nicht. Stop it! Stop it, Kinder! Moment, ich muss mein Face. Ja, mein Face wieder da oben, so. Alter, ich bin voll brutal schon. Warte mal. Da haben wir noch mehr. Weiß ich, über dumme Witze kann ich einmal am besten lachen, Alter. Der macht mich wieder kleiner, du Vollidiot! So, Hinterhinsig. So, passt. Jetzt passt's, oder? Ja, passt. So, aufwärmen. Aufwärmen dun wir uns. Das ist schon mal gut. Meine Ausdauer ist natürlich völlig im Eimer, kann ich da einen Schlafsack aufbauen. Schlafsack! Kinder, den Schlafsack! Ja, da geht er. Hab's genau gesehen, da geht er. Tu da hin! Da ist er, da geht er! So, wunderschön. Ich mein, ich müsst mir da noch ein wenig Zeug einschmeißen. Was können wir da noch so einschmeißen? Nix. Wie tut man da überhaupt was einschmeißen, ist die Frage. Wie tut man das? Wie tut man... Was, ich bin Tarkov gewohnt. Wie tut man da was rein? Ich. Aha. Brennstoff hinzufügen. Bicher. Pff, wer braucht Fackel nehmen. Ich wollt kaa Fackel nehmen. Bicher möcht ich einschmeißen. Brennstoff hinzufügen. Ja, Brennstoff hinzufügen. Ich hab kein Brennstoff mehr. Ich hab nur noch 1 Stund Brennstoff. Das is nix. Alter, 1 Stund Brennstoff hilft en Scheißdreck. Ja, hilft nicht, da müssen wir uns einen, ich weiß auch nicht. Tarkov nächste Mal mit Nvidia Freestyle. Erst einmal habe die Ehre an den Xian Hulung. Ling, Lung, Lang, Ling, Tang, Chong, Ching, Chang, Chung. Du hast letztes Mal schon irgendwas geschrieben. Fuck. So, jetzt haben wir kein Feuer mehr, aber wir haben ja ganz warm. Wir haben aber erschöpft. Du, Kinder, das wird uns nix helfen. Dann werden wir aber leider Gottes in der Finstern gehen müssen. Brudi, da gehen wir in der Finstern. Küss dei Bandscheiben. Fahrzeug verlassen. Ah. Na. Oh shit. Oh shit. Deswegen haben sie gesagt, eine gute Stelle. Jetzt weiß ich nicht. Alter, der kommt jetzt aber da bitte nicht rein. Der hat das ganze Ding umgeschmissen! Böser Bär! Look at the lights. Muss ich bei mir mal ein bissel lauter machen, weil ich hör zuerst nicht. Ist der Game Sound bei euch in Ordnung? Alter, meine Temperatur ist völlig im Eimer. Wo haben wir denn jetzt? Campfire? Da ist, Gott sei Dank ist da vorne ein Feuer. Als hätt mer's gerochen, Alter. Als hätt mer's gerochen. Servus, grüß Gott, über jetzt der Birger, über auch da. You again. Ach, er schon wieder, der Methusalem. How goes the war, my friend? War? The war between man and nature, of course. Das ist mein Pip. The lights in the sky. You and the bear. The cold. Hunger. The old Die alten Kämpfe, die immer wieder ausgefochten werden wollen. Scare the bear away? Hast du den Bären verjagt? Was no bear when I found Da war überhaupt kein Bär, wie ich ihn gefunden hab. Vielleicht ist es aber auch noch nicht an der Zeit, dass sie über den Weg kreuzen, verstehst? Hör zu, alter Mann. Ich bin mir nicht sicher. Aber glaubst du immer noch, dass die Sachen wieder so werden, wie es mal waren? Lights in the sky. Ja, aber die Lichter am Himmel. Remember? Erinnerst du dich? Ich hab dir gesagt, dass es Abrechnung ist. Powering the lights around. Ja, aber sie haben die Lichter versorgt mit was weiß ich was. Jetzt checkst du das wieder. It doesn't make sense. Das macht überhaupt keinen Sinn. Doesn't make sense. Das macht keinen Sinn, alles trotzdem passiert, Alter. Mister Risk. Ich bin's, Tim. Hallo, Tim. My name, Berger. A welcome to the Birger Show. Beste Show, Alter. Küss dein Auge. So. Seid's mir nicht bes, Leuchten. Das tät mich interessieren. Wenn mir der jetzt was erzählt, dass dieses Leuchten und diese Lichter. This is some kind of recurring aurora borealis. Ein wiederkehrendes Nordlicht. Possibly. Möglicherweise. And it's Und es wirkt sich auf die Elektrizität aus, die Stromversorgung. Power. Okay, okay, okay. And everything dependent on it. Und alles, was davon abhängt. Und was erweckt es zum Leben oder zerstört es? Vielleicht sogar beides. Perhaps both. And you Und du wusstest, dass das geschehen würde? Nein. Aber es war nur eine Frage der Zeit. Das alles ist schon mal geschehen. This has all happened before. Okay. Okay. Wildtiere, lass mich in Ruhe. Was wir jetzt tun, wir bauen jetzt unseren Schlafsack da hin und schlafen wir da ein paar Stunden, bis es wieder hell ist. Scheißdreck, wir haben unseren Schlafsack da drin liegen lassen. Wo muss ich denn jetzt hin? Wo haben wir hergekommen? Da haben wir hergekommen. Da muss ich wieder da rein. Du, Kinder, das hilft uns nix. Das hilft uns nix, wir brauchen den Schlafsack und den Schlafsack haben wir am Arsch. Der Puni schreibt, Spiel war schon geil, aber Grafik ist nicht meins. Das stimmt, der Grafikstil ist sehr speziell. Kommt mir jetzt da nimmer rein. Ja. Ich hab keinen Schlafsack mehr! Was soll ich da? Ich kann nicht einfach im Schnee schlafen! Digga! Jetzt, Leute, jetzt chillt's einmal mit den Donations. Alter, schau, meine Fieß san eigfroren. Wo is denn das für Schund? Muss ich mich ins Feier einstellen. Wie kann ich jetzt da, ich muss doch da jetzt aa so irgendwie warten kennen, oder? Warten, Feuer machen, warten. Jetzt pass auf, jetzt warten wir da mal 4 Stunden. Jetzt warten wir einfach mal 4 Stunden. Ja, warmen wir uns schon wieder auf, schau hin. Ganz links sieht man das, ist Temperatur. Herr Pfanzl, stop it! Alles Gute, Drecksau auf a Hure. Das ist der gute Alte, der gute Alte. Den kann man immer mal raushauen. So, jetzt geht uns dann langsam unser Trinken aus. Wir haben so viel Zeug dabei gehabt. Ja, ein bisschen was essen, ein bisschen was essen müssen wir auch noch. 900, 500, 600, ja, so ein geschissenes kleines Riegerl. Ja, ein ins Gesicht, ein ins Gesicht. Und dann mein ich, warten wir einfach nochmal. Brudi, dann warten wir nochmal 4 Stunden. Aus jetzt, darf's mal wieder hell werden. Was? Hab ich gesagt 1 Euro oder waren's 5 Euro? Ich hab's nicht. Das ist so winzig da bei mir im Eck, dass ich das bei mir da nicht seh. Verzeihung an denjenigen, an den Spendensepp. Ich habe mich vertan. Ich tat Ihnen Unrecht. Herzlichen Dank für Ihre Spende. So, wo müssen wir hin? Wir müssen immer noch da rechts auf in diese beste Verteidigung. In diese Bude, wo der andere Zipfelklatscher seinen Speer versteckt hat. Hoppala, hat's mir Koppel rausgehauen, war völlig unbeabsichtigt. Aber dennoch ist es passiert. Looks like I made it through another night. Ja, in das Fahrzeug steigen wir jetzt nicht ein. Ja, mal lieber die Knarre aus. Ich hab so ein bisschen das Gefühl, dass der Mama Bär kommt und möcht mir sauber eine aufstreichen. Streich ich zurück. Ja? Pro Gamer, Potato Aim, geht's ganz anders. Geht's ganz anders. Haben wir da richtig? Naja, so halber. Da ist auf alle Fälle irgend so ein Aufzug. Oder ein Flaschenzug oder whatever. Stapfi, stapfi, stapf. Da jaulen ein paar Wolferl, da jaulen ein paar Wolferl, aber wir haben ja gelernt, dass wir bloß in die Luft ballern brauchen, dann laufen sie alle davon. Wartungsplatz. Ich scheiß auf deinen Wartungsplatz! Ja, lass mich raten, da kommt man wieder nicht irgendwo außen rundum. Oder? Da kommt man wieder nicht durch den Scheißdreckszaun da hindurch. Speichervorgang. Ah, da kommt man durch. Alles gut. Alles gut, Kinder. Da müssen wir da hinten durch. Wir müssen hier durch. Warum ist da ein Boot? Ist das ein Boot? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ja, okay, vielleicht ist es aber bloß ein Container. So. Weiter geht's. Haben wir gleich da. Ich kann's schon sehen. Ich kann unser Ziel schon erspähen. Ich kann es erspähen. Späh, späh, späh. Da oben. Da. Hier schön aus ist. Lass mich raten, wir brechen jetzt da dann ein. Oder? Aber wir müssen eh da hinten, so wie ich das sehe. Über das kleine Brückchen. Hirschi! Was tust denn du da? Hä? Erst mit dem Fünfer umeinander schmeißen und dann davonlaufen. So. Gehen wir wieder ein bisschen laufen. Ein bisschen sprinten. Ja, na, na, komm jetzt, hau jetzt bloß ab mit deinem Scheiß, wenn da jetzt wieder irgendwo der scheiß Bär daherkommt, dann immer, was, der Bär kommt immer nur dann, wenn ich irgendwelche Türen aufmach. Achtung! Hätt mich nicht gewundert. Haben wir da richtig? Ja, weißt, man kann den Weg aber auch schon mit Gewalt entlang strecken, gell? Man kann schon mit Gewalt einmal sagen, so, jetzt laufst du erst einmal 20 Kilometer. Und passieren tut nix. Ich weiß jetzt auch nicht. Ich weiß jetzt auch nicht. Und dann hab ich Schnaufen wie ein Postroß. Aber aus unerklärlichen Gründen bin ich immer noch interessiert, wie das Spiel weiter und ausgeht. Wobei man nie aus... Und warum kommt jetzt auf einmal so eine traurige Musik? Was ist das, was soll denn das da vorne sein? Ist das ein Wolf? Soll das ein Wolf sein? Wolfi, ich tu da jetzt net lang umenand. Hirschi! Findest du das jetzt lustig? Spacko. Mittelmäßig. Ich geb's zu, mittelmäßig. Ja, Wolf, da hab ich jetzt ehrlich gesagt überhaupt keine Zeit dafür. Das tut mir wirklich für den gesamten Wildtierbestand leid. Ja? Aber dann verpisst euch halt. Ja? Verpisst euch halt einfach. Dann muss euch ich net in die Fresse ballern. Ja? Derjenige, der im echten Leben wahrscheinlich einem Menschen eher ins Gesicht schießen kann als einem Viech, sagt sowas. Wow. Hammer schon da? Really nice once upon a time. Wow, das war einst richtig schön. Ja, das is toll. Das Einzige, was mich ein bissel ankasst, das Einzige, was mich ein bissel ankasst. Now, to find that spear. So. Wir müssen diesen Speer finden von diesem Typen. Hat der net gesagt, der hat ihn irgendwo über den Kamin aufgehängt? Schau her, wie ich aufgepasst hab. Schau her, wie ich aufgepasst hab, Alter. Damn. Jetzt bitte sag mir net, dass ich den ganzen Weg wieder zurücklaufen muss. Missed in the trapper's legend of the old bear. The spear didn't survive the fight. Ich versteh immer noch net, warum er mich mit dem verkackten Something I can use to fix it in that old machine shed. In was für einem Maschinenschuppen? Müssen wir jetzt wieder. Was, jetzt müssen wir einfach wieder zurückgehen. Spy, du machst mich fertig. Spy, du machst mich fertig. Ja, ein bisschen was zum Essen. Was haben wir da? Kaffeegel. Kräutertee. Das kann doch net alles sein, oder? Der schickt mich doch jetzt net einfach wieder zurück. Wieso zum Henker klingelt's da herin? Da hat's doch jetzt grad geklingelt! Ich weiß net, was sein Problem is. Mein Problem is auf alle Fälle, dass wir verdirschten werden. Aufigehen können wir noch. Da luren wir mir eini. Da luren wir mir. What have we here? Ja, na. Ja. Ja. Das Spiel is einfach noch ein bissel chilliger wie die anderen. Ein bissel cremiger wie die anderen. Aber das is generell schlechter wie mein anderer Pulli. Und der Pulli is auch schlechter. Ich weiß jetzt auch net. Ich weiß jetzt auch net, der muss weg. Wir müssen sowieso unser Inventar ausleeren, weil ich hab keine Ahnung, ich zahl Stunden in der Weltgeschichte umeinander, das kein Mensch braucht. Hacke, ich hab so viel Scheißdreck, ich hab so viel Scheißdreck, dass ich gar net weiß, was ich tun soll. Jetzt saufen wir erst einmal einen Kräutertee. Ein bissel ein Kräutertee hat nie geschadet. Marcel. Was? Ich kann's net lesen. Botaniker, was is da unten gestanden? Ficken oder wie oder was? Hallo Birger, du Sau. Ficken? Klar. Bin dabei. Anlaufstücke. So, jetzt wart einmal. Dann werfen wir einfach mal den ganzen Scheiß weg, den wir net anhaben. Ja, 25 verschiedene Mützen, Säcke, Hauben, Pullis, den ganzen Schund, alles muss weg. Kinder, alles muss raus. Winterschlussverkauf. Reime Monster, Bitch. So, was haben wir noch? Was, also, ja, den Topf können wir schon zum Überleben brauchen. Also is net, Leute, jetzt chillt einmal. Becky, danke dir. Weißt, die ganze Scheiße wiegt halt auch nix. Oder Metallschrott, tu mir den Metallschrott weg. Wer braucht den Dreck? Weg damit. Stoff können wir brauchen, Verband können wir auch brauchen. Weißt, ich hab 56 Hagebutten dabei. Was soll ich mit denen? Wirf einmal, weiß ich net, wirfst halt einmal 50. Wirfst halt einmal 50 in, weiß ich net. Wirf's einmal weg, wer braucht Hagebutten, Alter? Braucht keine Hagebutten! Und jetzt haben wir auch noch ein Kilo zu viel. Ich fette Sau. Wasser, uns geht auch ein bissel das Wasser aus. Sag ich euch auch, wie es is. Geschmacklose Spitzenpfirsiche. Wie soll ich das verstehen? Haben die Strapse oder was? Nice. Nice. Weißt du, Pfirsich-Dinger han in so Survival Games immer die besten. Alter, muss ich zweimal essen. Nein, ich muss aufmachen, ja auch noch. Ja, jetzt ist die Frage, was gibt's da sonst noch? Nimm das Gewand jetzt zum Verbessern von deinem anderen Gewand. Ah! Who the fuck needs better Gewand? Bin Pro-Gamer, hallo? Kennst das? Hope nobody needs this anymore. Haben wir da Signalpatron, e Gewehrpatron. Was, wie ich die ganze Zeit auf C druck? Arbeiterstiefel, na, die könnten besser sein wie meine. Die könnten besser sein wie meine. Ja, meine Sorgbar, meine. Ja, sie sind wärmer. Sie sind wärmer, aber die schmeißt man weg. Alter, wo ist meine zweite Unterhosen hin? Ich hab keine zweite Unterhosen mehr! Meine Unterhosen ist weg! Alter, du kannst nicht! Du kannst. Weißt du, du kannst mir mal einen Schlafsack geben, anstatt diesen ganzen Scheiß, den eh keine Sau braucht, aber ich kann nicht aufhören zum Looten! Ich muss looten! Was ist denn das wieder? Kaffeekandel. Und das? Verband, ja, den können wir grad noch tragen. Den können wir grad noch wuchten. Grad noch. Metalleimer. Hau doch ab mit deinem Metalleimer, brauch ich nicht. Brauch ich nicht. Birger wieder voll am Rage schieben. Na, du süßer Meer. Das ist Rageophilie. Ja, das ist, wenn die Damen untenrum feucht werden, wenn jemand ausflippt. Soll es geben. Keine Ahnung. So, was müssen wir jetzt eigentlich tun? Müssen wir wieder zurück auf den scheiß, auf den geschissenen Abstellplatz, um den Speer zu reparisen. Sonst kriegt er Hämorrhoids am Reidel. Habt schon richtig verstanden. Und ja, ich mein genau das, was ihr auch meint. Hätt ich doch fast übersehen, dass da 3 Pfund zum Trinken unten drin da ist. Eine zum Einigeißen, billig Sprite, Aldi Sprite. Das haben wir letztes Mal schon viel. Wie hat's Aldi Sprite geheißen? 7-Up, glaub ich. War 7-Up nicht das Aldi Sprite? So, am liebsten da jetzt, kann man da nicht irgendwo einfach runterspringen? Ja, das geht nicht gut aus. Na, Kinder, das geht nicht gut aus. Nope. Nope, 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 nope. Nopedy nope. Bei dir bin ich immer. Am allerfragwürdigsten war's jetzt, wenn sich ein Herr hinter dem Namen Miss Celine versteckt. Dann haben wir wirklich die komplette Ansammlung an Paraphilien haben wir dann beieinander. So, Speichervorgang. Dann müssen wir wieder den Weg zurück, so wie ich das seh. Die ganze Scheiße wieder zurückrennen. Leit, Leit, Spieleentwicklerseppen. Mir geht langsam der Gesprächsstoff aus. Über was unterhalten wir uns dabei? Irgendjemand hat grad schon wieder mit Geld geworfen, wer immer du bist, Dankeschön. Aber jetzt hört's einmal auf. Dass der nicht aufs Klo muss, wundert mich schon. Das stimmt eigentlich. Ich glaub, ja, hallo? Du musst da mal drüber nachdenken, der hat nicht so gar die zwei Unterbuchsen noch. Zwei Unterpömpis, ja. Die erste ist wasserdicht. Und warm. Der Rest soll sich jetzt einfach jeder selber ausdenken. Wie er mag. Beim Birger werde ich immer feucht. Rudi, 52, Straßenkehrer. So fix bald ist als Einjährige. Was für Einjähriges? Streamer-Dasein, meinst du? Oder bei dir und deiner Alten, Mister Handkerchief? Das stimmt tatsächlich, jetzt ist dann bald der einjährige Stream. Da müssen wir auf alle Fälle, was müssen wir da machen? Keine Ahnung. Sollen wir Feuerwerk anzünden da drin? Wird sicher lustig. Was tut da so? Greift mich ja nicht von links so, ich schieß euch alle runter. Schieß euch alle runter, ihr Zigeuner. Wir reden seit 30 Minuten über Eishockey. Ja, da hab ich keine Ahnung. Ich weiß bloß, dass man da einen Schläger hat. Und Eis hagelt. Ja, und ein Schlittschuh fährt. Und der Handkerchief, die einjährige Mitgliedschaft. Auwizwack, auwizwack. Da han echt. Das ist auch was. Ich werd's nie verstehen. Ich hab aber jetzt nach einem Jahr streamen jetzt dann, oder ernsthaft streamen, einem Jahr jetzt dann, ich hab aufgegeben, das zu hinterfragen. Ihr werdet schon wissen, was der jetzt alles andere. Schleudern! Sollen wir uns über Schleudern unterhalten? Ja, am Sonntag kommt der How-To. Sag aber nicht über was. Und nein, es ist nicht How to Schleudern. Aber fast. Am Sonntag kommt der Stream. Ein Ripple-Stream. Wir sollten mal einen Ripple-Stream Wo muss ich hin? Da muss ich hin. Stop it. Watermelon! Vergelt's Gott für deine 666. Ja, 5, 5, 5, Digga. 666. Beste Lied, Alter, beste Lied, vergelt's Gott, Alter. Was? Kleine Teaser, kleine Teaser. Es kommt am Sonntag ein Video, es kommt ein How-To, ich sag euch aber nicht über was. How-To Wedel, ja, How-To Palme. How-To Kirche, nein, kommt auch nicht. How-To durchschleudern. Ja, das kommt sehr nah. Kai! How-To Geld, geiler Wichser. Ja, das ist ganz ehrlich, das kann ich mir selber nicht erklären. Wir sind dann, weiß ich nicht, 12 Stunden Stream zum Einjährigen. Alter, ich werd da angeknurrt von irgendwas. Wolf, ich sag das jetzt einmal, wenn du auf mich zulaufst, schieß ich dir ins Gesicht. Okay? So. Kommt man da irgendwie rein? Ah ja, da ist zugesperrt. Kruzifix. Wolf, verpiss dich. Schleich dich! Weißt du, dass ich dich fang, dass der 14 Tage der Schädel wackelt! Au! 2 plus 2 ist 18,5. Zerknitterte Notiz! Eine handgeschriebene Notiz auf dem fettverschmierten Papier. Der Großteil des Textes ist unleserlich. Monate ohne Bezahlung zwingen uns, um diese Waldspinne zu kümmern. Und jetzt schicken sie mich los, um sie zu verfolgen. Ja, Wolfgang, hier kannst du nicht rein. Kannst du hier rein? Kannst du hier mal reinkommen, Digga? Kannst du hier mal reinkommen, Digga? Look at me. Look at me. Jetzt hat er den kompletten Schlaganfall, Alter. Es tut mir so leid. Es tut mir so leid, was soll ich machen? Was soll ich machen? Brudi! Forgot about to wolf. So, was haben wir da? I could use this. Ein Sarg! Tabletten! Aus ist Tabletten schon wieder. Wie das mit Tabletten ausgeht, wissen wir alle. Was haben wir jetzt da eigentlich? Nordlichtbeobachtungen. Ich mag nicht lesen! Da ist schon lang genug. Was haben wir denn da? Oh, ein Skier. Oh, das come in handy. Schauen wir mal, schauen wir mal. Die kann besser sein wie meine Graffe, die ich da hab. Was haben wir da? Na, das ist auf alle Fälle mal wärmer. Ah, wärmer wie das nicht. Ah, das ist gut. Das ist gut. Alter, das ist gut. Und die da, Aktionen zerlegen. Die zerlegen wir mir. Alter, die zerlegen wir. Und sonst schimpft's mich wieder. Was bin ich für Survival-Sepp? Und die reparieren wir. Ja, eine reparieren ins Viech. Oh, die Musik sowieso. Ist gut. Gute Musik. Kannst du sagen, was du magst? Kannst du sagen, was du magst, Alter? Ja, da gibt's sogar ein wenig Futter. Die Frage ist, was sollen wir da? Wir sollen irgendwas finden zum Speer reparieren. Was soll ich machen? Was? Trinke, trinke, gute Idee. Vielleicht, weißt, bevor ich im Spiel verdirst, da verdirst du wahrscheinlich in echt. Köstlich. Geschmackig. Wir brauchen auf alle Fälle mal eine zweite Unterhose. Wir sollten uns eine schneidern. Beschädigte Bahnstrecke. Das hilft mir alles nicht weiter. Ein menschentötender Bär ist auf der Pirsch und bringt Mackenzie Suche nach bla bla bla. Drücke J für weitere Informationen. Beschaffe den legendären Speer aus der Jagd, den hammer. Herr Pfanzl! Ich kann's nicht lesen, es tut mir leid, kann mit dir nicht passieren. Was? Ich kann's nicht lesen, es ist so winzig, ich muss mir da irgendwas einfallen lassen, dass ich das in Zukunft irgendwann einmal lesen kann. Weil das. Repariere den kaputten Bärentöterspeer an der Schmiede. Ja, da schau hin. Ist das die Schmiede? Ja, vielleicht ist das die Schmiede da drin. Check mal die Kisten unterm Bett. Oh, stimmt, die hab ich grad noch gesehen, aber jetzt hilft nicht. Der Wartungsschuppen. Also wenn ich's nicht besser wissen tät, tät ich sagen, wir spielen da ein Horrorspiel. Mann, da drin gibt's wahrscheinlich wieder so massiv viel Loot. dass ich widder mit 45 Kilo aussigeh. Jetzt schauen wir mal. Wartungsschuppen. Was kannst denn du so? Mülleimer durchsuchen. Na, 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 so weit hammer noch net, gell? So weit sammer noch net. Kiste, na, brauchen wir aa net. Ich brauch e Schmiede. Alter, was weiß ich, wie e scheiß Schmiede ausschaut? Ich weiß, wie e Amboss ausschaut. Das war's aber dann aa. Das war's aber dann aa. Is hier irgendwo die Schmiede? Nee, da is nur e Brett. Paul S. stellt uns Matheaufgaben. 12, Alter, 12. Das alles is immer 12. Schuppen verlassen, da is zugesperrt. Ring, ring, ring. Banana phone. Das hilft mir alles net weiter da. Das hilft mir alles net weiter da. Wann kommt wieder ein Kruzifix? Ganz ehrlich, wenn se ein paar bestimmte Videos net offline genommen hätten vor 4 Wochen ungefähr, dann wär schon lang eins da. Über ein nicht boarisches Thema. Aber das Video war 7 Jahre lang online. Maxi! Hat mir grad, warum hast du das aufgehört? Das könnte was werden. Ich werde wieder anfangen. Alle diese Lieder, die du dir da angehört hast, kommen alle neu. Mit neuen Beats und neu aufgenommen. Warum, weshalb, erklär ich dann, wenn's soweit is. Qualitätswerkzeug! Qualitätswerkzeug! Hochwertiges Werkzeug für die Herstellung und Reparatur von Dingen. Schwerer Hammer. Eine saubere Makita-Box gefunden. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Eine saubere Makita-Box, die hat noch nie geschotten, Alter. By the way, gefreut mich, dass der Captain Falter gefällt. Merk ich grad so. Und merci für deine dekadente Donation. Ich hab's genau gesehen, da is Zeug drin. Kann ich das nehmen? Orangenlimo. Billig Sprite. Haben uns heute in der Schule mit dem Lehrer How to Schnackseln angeschaut. Hat die abonniert, bis jetzt im Lehrerzimmer bekannt. Es gibt kein How to Schnackseln. Zumindest noch net. Es tät mich interessieren, was ihr euch da für ein Video mit dem Lehrer angeschaut habt. Ich weiß nicht. Kinderschoki! Kinderschoki schreibt: Kinderschoki hier! Ach so, das hat ja mit Schnackseln nix zu tun. Vielleicht erst ab Sonntag, was? Ich weiß nicht, was ich da herum soll. Kinder, ich bin auf der Suche nach der Schmiede. Kennst du? Kennst du, Digga? Kennst du, Digga? Herr Digginger? Kennst du? Nirgendwo kann ich die Drecksschupfer da verlassen. Ich will hier nicht sein! Kennst du, Digga? Ich will hier nicht sein! Raus! Birger-Pornos? Ja, genau, How to Birger-Pornos kommt am. Jetzt gehen wir da draußen einmal rundrum und schauen, ob wir da noch irgendwo reinkommen. Dann müssen wir irgendwie eine Schmiede finden. Ja, aber dann, wenn wir dort nach links gehen, dann ist das alles der scheiß Wartungsraum. Weiß jemand, wo die Schmiede ist? Da, wo du das Werkzeug gefunden hast. Da muss ich noch mal reinluren. Muss ich noch mal reinluren. Also, das find ich übrigens auch ein bisschen bescheuert, dass ich da ein Gewehr hab und brauch aber den Speer, damit ich diesen verdammten Bären töten kann. Ganz ehrlich, mit 16 Schuss mit dem Gewehr, dann ist der Bär auch tot. Ja. Weiß nicht, was das wieder für ein Überbär ist. Aber naja. So, jetzt pass auf. Wo haben wir das Werkzeug gefunden? Da ist irgendwo ein Hammer gelegen. Hammer, Hammer. Hammer, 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 Hammer. Also, nein, das ist eine Kaffeemaschine, kein Hammer. Jetzt bin ich handwerklich wirklich der letzte Vollidiot, der umeinander rennt. Aber dass eine Kaffeemaschine kein Hammer ist, das weiß auch ich. So, war das da? Da unten haben wir Handschuhe. Können wir auch zwei Paar Handschuhe anziehen? Ich hab Handschuhe gefunden. Ja, man kann leider nicht zwei Paar anziehen, aber ist wurscht. Was haben wir hier? Was haben wir hier? Da ist Scheißhaus. Da ist Scheißhaus. Da kann ich nix schmieden. Da ist ein Hammer auf alle Fälle noch gelegen. Wo war denn das? Da drin schaut doch auch alles gleich aus. Da, Ah, das ist also eine Schmiede. Alter, wer soll denn wissen, wie e scheiß Schmiede ausschaut? Schaut für mich aus wie e Holzofen. Benötigt Schmiedetemperatur 150 Grad. Was schmeißt man da jetzt rein? Ha, da liegt Kohle! That'll come in handy. Yeah, that will come in handy. Ich weiß nicht, wie viel kann ich denn überhaupt tragen? So. Feuer machen. Da werfen wir jetzt einmal Zünder. Brandbeschleuniger. Brandbeschleuniger ist gut. Brandbeschleuniger, eine ins Viech. Zündhölzel. Und wo ist meine Kohle? Wo ist meine Kohle? Brennstoff! Ich brauche Brennstoff! Verwende eine Schmiede, um improvisierte Kackwürste zu erstellen. Für was hab ich, was ist denn dann? Was ist denn Kohle dann? Nahrungsmittel. Lecker. Lecker Brikett, Digga. Kannst du mal ins Brikett beißen? Wenn der Preis zum Grillen anfängt, dann kann ich Briketts fressen. Ja, hilft nicht, da müssen wir raus, da müssen wir Holz hacken, Alter. Haben wir alles. So. Wo ist denn ein Baum? Ich brauch einen Baum. Ja, hallo, mein Name ist Susi. Susi, du lispelst. Lispel halt einmal nicht. Ich lispel gar nicht. Ja, sag einmal was. Baum. Haben wir jetzt ein Holz? Haben wir jetzt ein Holz? Zerlegt. Zunderbündel. Ja, bist du deppert? Das war doch ein Holzstecker. Müssen wir was gießen. Achtung, wir müssen was gießen. Wieso frisst ihr meine Kohlen? Bei dem Spiel kommt man so oft auf den Werner. Werner? Egon? Wieso frisst ihr meine Kohlen? Der Werner, beinahe bester Mann. Muss ich mir doch wieder anschauen. Warum haut's denn mir eigentlich halbe so komisch um? Weil ich zwei dabei hab. Seh ich das richtig? Warte mal. Zedernast. Ausbeute. Dreimal Zedernholz, Zunderbündel. Das muss doch da nicht passen. Was will er denn? Warum ist denn jetzt alles rot? All this gear is slowing me down. All das Zeug hält mich auf. Ja, ja, bla. Ist das da vorher auch gestanden oder war ich bloß wieder blind? They hate the light. Ist das da vorher auch schon gestanden? Hab ich nicht aufgepasst. Ich bin auch ein Blinder. Ja? Gell? Ich bin auch ein Blinder. Beethoven von Westen klebt Röhrichs Arsch am besten. Ich hab mich verbrennt. Wieso hab ich mich jetzt verbrennt, Alter? Tu mir, weiß ich jetzt auch nicht, Antiseptikum. Schmerzmittel? Ja, tu mir Schmerzmittel. Linke Hand. That didn't work. Müssen wir uns einbandagieren. Was ist denn jetzt los, Alter? Wieso haben wir mich halbert hin? Was ist denn jetzt? Ich hab überhaupt keinen Bock jetzt auf den Scheiß. Aber halt null. Hab ich die Ehre. Geh wieder. I can barely walk with this much gear. Du, dei scheiß Gear is mir scheiß Pimmel egal, Alter. Ich mag jetzt nicht sterben. Jetzt speichert man mal, jetzt gehen wir da mal rein. Irgendwo muss man da, Alter. Pack is getting too heavy to carry. Warum bratzelt denn jetzt da herinnen vor mir alles? War doch kein Mensch nicht da, wenn mir jetzt irgendwas anspringt. Scheiß in die Hosen und geh ins Bett, sag ich dir, was ist. Langt mir am Montag schon genug. Da hinten is doch die Schmiede, oder? Seht ihr, das war doch das mit dem Rerl da. Geh mal her da. So. Feuer machen. Brandbeschleuniger. Hau rein jetzt. Hau rein. Ja. Und jetzt haut Koin ei. Koin soll. Was tut er denn jetzt? Achso, jetzt tut er von selber quasi das Ding. Alter. Let's do this. Ich muss die Koin da eischmeißen, die brauch ich sowieso. Ey, das ganze scheiß Holz. Ja, behalt einmal noch zwei Scheitel. Was soll jetzt mal da? Kochplatz. Scheiß auf den Kochplatz. Irgendwo muss doch jetzt. Ah, da, Speerspitze. Was brauchen wir da? Schwerer Hammer. Toll, dass ich die zwei Brocken Metallschrott weggeschmissen hab vorher. Wow! Super, Birger! Haben wir wieder ganz toll hingekriegt! Thank goodness. Na gut, da kriegt man Metallschrott raus, ich halt mich mal. Reisinger! Nein is! Das Spiel is so gemütlich, da brauchen wir keine busy Pause. Gell? Geht's bieseln, holt euch eine neue Halbe. An derer Stell mach ich mir mal lieber wieder ein wenig größer. So. Herr Reisinger, merci. An alle, die da sind, merci fürs Zuschauen. An alle, die nicht zuschauen, wird schon einen Grund haben. Wenn's euch gefällt, lasst mir ein Like da, der kostet euch nix. Keiner muss mit dem Geld schmeißen. Freut mich viel mehr. Haben wir alle viel mehr davon. Schätze, ich kann jetzt, was weiß ich was, jetzt haben wir einen tollen Speer gebaut, oder wie? Leute, chillt's einmal. Ja, passt schon. Hab das Thema angenommen und alle fünf Werner-Filme wieder angeschaut. Nix falsch gemacht, glaub ich, nix falsch gemacht. Was, ich glaub, ich muss mich hinlegen. Ja, ich glaub, das müssen wir wirklich. Da müssen wir jetzt einmal rausgehen. Da nehmen wir jetzt einmal die zwei Brocken Kohlen noch mit. Was haben wir? Kohlen, Kohlen, Kohlen. Dann müssen wir uns da draußen, müssen wir uns hinlegen. Ja, dann müssen wir mal Runden abchillen. Abchillen. Wir haben fast keine. Starting to weigh me down. Müssen wir mal ausgießen. Kannst auch Kisten für Holz zerlegen. Oh, Nadja, herzlichen Dank. Stimmt. Und das habe ich nicht bedacht. Ich bin so beschäftigt mit Scheiße labern, dass ich die Hälfte vergieß. So, jetzt schauen wir mal, dass wir da rauskommen, ohne dass uns über den Haufen bratzelt. Ah, ah, stop it, stop it, stop it! Go away! So, dann machen wir da draußen ein Feuer und dann legen wir uns erstmal hin, bis wieder alles voll ist. Und dann laufen wir heim. Feuer. Mach mir das Feuer, Bitch. Brauchen wir nicht. Making me the fire, fire. Oh, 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 oh. Dauert ja bloß a gefällige halbe Stund, aber macht ja nix. Haben wir ja Zeit. Ist ein gemütliches Spiel. Mittwoch ist unser gemütlicher Mittwoch, Alter. So. Kann ich jetzt da mal Feuer eipfeffern? Nein, nicht Fackel nehmen. Brennstoff hinzufügen. Ja, scheiße, der brennt 4 Stunden, Alter. 5,5 Stunden brennt der Teufel. Und da die Vorschlag, gießen wir uns noch einen ein. Den gießen wir uns rein. Dann fressen wir uns noch einen ein. Wo ist Essi, Essi? Da ist Essi. Lecker Salzcracker. Lecker Salzcracker. Kennst du Breaking Bad? Frau Herzinger, selbstverständlich. Das ist, wenn nicht sogar die liebste Serie, die ich jemals angeschaut hab. Ja, besser als Game of Thrones. Ja, besser wie The Walking Dead. Besser wie... Hab ich grad Hundsfutter gefressen? Hab ich grad Hundsfutter gegessen? Kinder. Abgestandene Tomatensuppe. Geil! Geil! Peaky Blinders ist geiler. Peaky Blinders hab ich nicht angeschaut. Zeit ist Geld. Stimmt, du hast das ja. Haben wir schon wieder so weit. Das Leute, habt ihr's wieder geschafft heute. Ja? Dass Leute wirklich meinen, du geldgeiler Wichser. Du geldgeiler... So, gießt mir nochmal was. Gießt mir nochmal einen rein, dann haben wir sauber voll. Und dann Was eigentlich, stimmt eigentlich mit ihm nicht da? Ja, ist eh wurscht. Dann gehen wir ins Bett. Dann wir mal schlafen. Wie lange hat's Feuer gehalten? Machen wir mal 4 Stunden. Machen wir mal 4 Stunden. Muss gelangen. Muss gelangen. Ausruhen, ausruhen, ausruhen! Wieso hammer net, was? Spinnst du? Ja, hat sich besuffe oder was? Wieso is da drin net warm? To find some place to escape this cold. Wie behindert is denn des? Ja, Gott sei Dank, dass ich da drinnen 5 Stunden lang e Feier gemacht hab, du Spacken! Jetzt hat's da draußen en Schneesturm. Ja, jetzt hammer wieder eiskolt. Müssen mer wieder da her. Also des is bleed. Ja, des is einfach nur bleed. So. Abbrechen. Sauft mer nochmal was. Und des halt eigentlich nur auf. Ja, den Kräutertee hauen mer uns aa in die Fresse, weil's egal is. Hau her mit em Schund. Und jetzt, wo müssen mer jetzt wieder hin? Ah, komm. Jetzt müssen mer den ganzen Scheißweg wieder zurückgehen. You serious? Aber mir haben en neia Perk, verbessertes Ausruhen. Geh da hin, wo die Schmiede war, da is dein Bett. Verdammt. Hab ich vergessen. Aber es passt jetzt eh. Jetzt müssen mer einfach wieder heimlaufen. Oh je, des kann dauern. Diesmal darf mer net nur sprinten, weil sonst. Der Birger schiert ei, damit er dann der frist. Ja, hilft ja net. Oh, bin ich hängen geblieben. Ich bin hängen geblieben. Haben mer da was? Nein, da haben mer nix. Ja, puh. Kinderschocki, spiel doch einfach die Beast Inside, da haben mer doch am Montag so schön aufgehört. Deswegen spielen mer am Montag erst wieder so schön weiter. Mei, vielleicht hab ich ja am Wochenende wieder Bock auf 5 Stunden Tarkov. Who knows? Gestern auf die Nacht hab ich e bissel gespielt. Hab e paar Dings, hab e paar so Kraftwerk-Runs gemacht. Bin kein einziges Mal gestorben. Ich glaub, dass ich zwei oder drei Leute erschossen hab und hab en Haufen Zeug rausgeklaut. Mindestens e halbe Million. Hey, is für meine Verhältnisse viel. Ich weiß schon, wenn der Huiling, mein Muay Thai, Chekhov, Bruce Lee da is, der denkt sich wahrscheinlich: Alter, möchtest mit einer halben Million, scheiß der Hund drauf, Alter. Wie läuft's PvP? Gestern hab ich net so auf PvP gespielt. Ich glaub, dass ich gestern e neies Visier gefunden hab, das mir besser taugt. Das is das Holo-Visier mit zwei Punkte. Das zoomt aa e bissel. Und es gelangt mir als Zoom und hat en gestocher scharfen Punkt. Jo, bitte, Tarkov is saugeil zum Zuschauen. Ja, ja, Baumgartner, schauen wir mal. Am 20. Januar 2020 um 20 Uhr kommt wieder die Beast Inside. Echt? Is das der 20.? Der 20. Januar? Du bist so wüt, Alter. So wüt. Ich liebe euch Österreicher, Alter. I fucking love you. Ja, super, da kommt man natürlich net vorbei. Das hätt mer jetzt a Depp aa sagen können. Da springen mer drüber! Da spring ich um mich! Hallo, ich bin Pro-Gamer, spring ich drüber, Bitch! Wahrscheinlich brich ich mir wieder die Haxen. Ja, haben wir jetzt so weit, dass ich häng? Nein. Sehr gut, sehr gut. Ja, da kommt man aa nimmer rein jetzt, weil der Bär den scheiß Waggon da verschoben hat. Der fette Huren! Der fette Huren! Der DT-Fahrer, was is passiert bis jetzt? Also bis jetzt haben wir da drin aufgemacht, wo wir grad drüber gestiegen sind. Da is der Bär gekommen, hat's umgeworfen, dann sind wir in e Hütte gelaufen, haben en Speer geholt, sind wir zurückgelaufen, haben ihn repariert. Und jetzt laufen wir grad wieder wahrscheinlich den ganzen scheiß Weg zurück, wie wir letztes Mal hergelaufen sind, zu unserem Typen heim. Oder lass mich erst einmal lesen. Warte mal. Blub. Kehre zurück zu Jeremiah. Jeremiah. Der alte Huren, der. Ich hoff bloß, dass wir bis dahin net erfrieren. Ich fürcht nämlich schon. Das is nämlich ein verdammt weiter Weg. Massiv weiter Weg. Naja, gehen wir halt einfach gemütlich. Beim Weinzierl hab ich gearbeitet, aber im Bong. Der sauteierne Teufel, der. Der is doch vor kurzem erst pleite gegangen, oder? Dann wieder aufgekauft worden. Also wer en Weinzierl bei uns net kennt, es gibt e riesengroße Bäckerketten. Is das e Ketten eigentlich? Keine Ahnung. Der heißt Weinzeller bei uns, den gibt's überall in Straubing, bei uns in Landau und was weiß ich, der ist so schweineteuer. Also nichts für ungut, aber der ist so schweineteuer, dass die nimmt. Komplett. Verstehst? Birger, hast du einen kleinen Waffenschein? Ich hab weder den kleinen noch den großen noch irgendeinen. Ich sag, den hat der Bär erwischt. Meinst? Meinst, ob in der Zwischenzeit der Bärli mal vorbeigeschaut hat? Ich weiß nicht. Warum ist denn der Spielcharakter so langsam? Der soll sich nicht so viel Hundsfutter. Psst. Vielleicht soll ich aber auch einfach mein Inventar ausleeren. Bringt es der Laufgeschwindigkeit was, wenn ich mein Inventar ausleer, aber dann wirf ich die Hälfte einfach weg. Der Batmask One schreibt, warum eigentlich heit schon Stream? Also dann kannst du noch nicht lang dabei sein. In der Regel stream ich regelmäßig Montag und Mittwoch 20 Uhr. Und sonst gar nicht. Letzten Freitag und Sonntag war absolute Ausnahme. Ich spüre meine Hände nicht. Das ist nicht so gut. Da, wo hammen mir überhaupt, Alter? Wo hammen mir überhaupt, Alter? Da ist ja der Erdrutsch. Kann man da drüber gehen? Kann man da... Ich weiß doch nicht, wo ich hin soll jetzt. Da frieren wir dann gleich. Da müssen wir unten rumlaufen. Alter, ich sag's euch, was ist mit der Fremde. Ja, Lexi, wie schreibt, ich hab endlich eine Motivation gefunden zum Lernen. Mehr Lernen ist gleich besserer Beruf, ist gleich mehr Geld, ist gleich höhere Spenden für den Birger. Das am Schluss lass einmal weg und lass dich einmal nicht ablenken von mehr Lernen ist gleich besserer Beruf. Hab auch bloß einen mittelmäßig bis schlechten Realschulabschluss und aus mir ist auch was geworden. Richtiger No-Hand, der Charakter. Wart, ich zieh Knarre aus. So. Jetzt haben wir wieder Two-Hand. Der Two-Hand Jeremiah. War aber auch absolut geil am Freitag und Sonntag. Herr Liebl, das freut mich narrisch. Mir hat's auch taugt, deswegen hab ich auch eingeschaltet, weil einfach langweilig war. Snooze-Bene, ja, gell, gell. Nein, nein, ganz ehrlich, ich hab auch so einen sehr angenehmen Beruf, weil ich immer wieder auch wieder die Frage lese, ich bin Mediengestalter, das hab ich zumindest gelernt, mit einem halben, viertelten Schwerpunkt auf Programmierung, Webgeschichten, Internetseiten basteln. Heut bin ich zuständig für einen Online-Shop und mach da alles von vorn bis hinten. Also ich bin quasi von da dabei seit der ersten Bestellung, auf gut Deutsch gesagt, und hab den aufgezogen aus dem Nichts. Natürlich nicht allein, sondern mit meinem Chef, den ich noch über mir habe. Ansonsten han da nicht viele Leute, die mir was schaffen. Ja. Und nein, ich erzähl jetzt nicht, was für ein Online-Shop das ist, weil für das müssen wir nicht auch noch Werbung machen. Und weiß das eh, was ist. So, Kinder, wir brauchen mal irgendwie, wir müssen mal irgendwie ins Warme. Ich weiß nicht wo, ich weiß nicht wie. Aber sehen wir's schon. Oh, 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 oh. Jetzt lasst mein Herz an. Das Holz hab ich braucht, weil wenn wir jetzt irgendwo in eine Höhle kommen, dann muss ich ein Feuer anzünden. Ich muss. Und jetzt wird erst mal ein Paulaner Spezi eingedüdelt, weil leck, auf den hätt ich jetzt auch Bock. Hab ich schon eine Zeit lang keinen mehr gehabt. Bester Spezi auf Welt, Alter. Paulaner fucking Spezi. Beste, wo gibt. Das war noch das andere Sponsoring, das ich auch noch annehmen tät. Sonst hab ich bis jetzt alles abgelehnt, gnadenlos. Von alle Vapor- und Liquid-Verkäufer-Sachen, die mir angeboten worden sind. Dann dieses Nahrungsersatzmittel-Zeug ist mir auch schon angeboten worden, da wo ich dann zurückgeschrieben hab, Alter, kennst du meine Videos? Was haben wir noch gehabt? So einen bayerischen Online-Shop haben wir noch einmal gehabt. Weißt du, wenn du ein bissel bekannt wirst, kommen sie also alle, wollen sie auf einmal alle was von dir und kriechen umeinander und was weiß ich. Dann ein paar Discos haben mich schon angeschrieben, das finde ich auch ganz interessant. Mit à la, wie es zum Beispiel ein Vollgerät macht. Komm vorbei, kriegst du Geld dafür, bla bla bla. Und ich denk mir jetzt mal so, Alter, ich komm mir vor wie Nutten. Ich komm mir vor wie eine verdammte Nutten. Ja, komm mal vorbei, so ein bissel Meet and Greet. Ja, und dann steh ich in der Disco drin, wo's 400 Dezibel hat und die Leute können sich nicht mehr mit mir unterhalten. Solange ich kein Live-Programm hab oder sonst irgendwas in Form von Musik oder von Blödschmatz oder sonst irgendwas, geschweige denn, wenn ich das überhaupt machen möcht live, ganz seltsam, ganz seltsam. Hört sich wieder ein bissel nach Geschichten aus dem Paulanergarten an. Aber true story, Bro. True story, Bro. Hast du keine Handschuh? Doch, ich hab Handschuh, aber offensichtlich ist das Model kaputt, wenn ich da umeinander lauf. Mach mal ein Feier jetzt. Ja, wo denn? Mitten in der Pampa. Mach ich doch kein Feier nicht. Oh, da vorne im Tunnel drin. Wir haben noch ein bissel. Haben wir schon ein bissel. Herr Wurm, je öfter dass ihr mich nach dem Kruzifix fragt, desto länger dauert's. So schnell nicht. Am Sonntag kommt ein Video. Das Paulaner Salvador ist krass, aber geil. Paulaner Salvador? Schweiger Weiße wird einezwitschert. Was, was? Du meinst eine Schneider Weiße, kein Schweiger Weiße. Pfui Deiwel. Was, Hartz IV Beste? Warum? Birger Snus? Nein, mach ich nicht. Snus ist asozial. Nein. Sarah schreibt Feier! Mach mal Feier! Bock auf Resident Evil Sim. Resident Evil Sim, Resident Evil Sim, Resident Evil Sim, Resident Evil Sim. Das war doch Biohazard, oder? Das war doch einfach nur Resident Evil Sim, das war das, also das Neue von vor 2 Jahren. Haben wir schon durchgespielt. Hab ich auch gestreamt damals. So, ich mach jetzt in die Bude da rein! So, und da machen wir jetzt ein Feier. Schau her, weil da verliere ich nämlich keine Wärme. Verstehst? Platzieren. Brandbeschleuniger. Feuer machen. Kennst das? Feuer gemacht. Ich habe Feuer gemacht. Brennstoff. Hinzufügen, hinzufügen. Dann brennt das Gesalzene 2, 3 Stunden. So, was tun wir währenddessen? Hauen wir uns geschmacklose Tomatensuppe, Erdnussbutter, ein wenig Hundsfutter. Was heißt denn das Blau eigentlich? Weiß ich nicht. Hau mal Tomatensauce rein. Du verreckst, ich verreck nicht. Chill einmal. Chill einmal, so schnell verreckst du nicht. So, kann man da nicht auch, jetzt warte mal, kann man da nicht auch irgendwas garen? DiMaggio! Frisches Schweinefleisch mit Bohnen. Das kann man doch einmal garen, dann wird man warm. Hä? Hashtag Zero Deaths. SIRO DEFS. Und weil wir mir da nicht so Gaudi machen, Zero Deaths. Zero Deaths. 13 Minuten bis zum Garpunkt. Du, das sitzt mir aus. Das sitzt mir aus. Gemütlich. Weißt du, was wir am Wochenende über den Feierkorb draußen anzünden, Glühwein saufen? Alter, es gibt nichts Geileres, wie wenn's im Januar eiskalt ist und du vor einem Lagerfeuer stehst und dir gemütlich ein wenig, ne? Kennst du? Beste Leben, Brudi. Küss dei Bandscheiben. Zero Knepf. Zero Knepf. Lederhosen. Zero Knepf, Alter. Was ist fürs Wasser? Wasser, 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 saufen, saufen? Der Pengo schreibt: Ja, Christi Birger, wie geht's dir? Mir geht's gut. Ein Horror-Wirtshaus ist es, wo's kein Bier gibt. Wie in The Beast Inside. Da hab ich auch nicht vermutet, dass da ein Bier gibt. Ein Bier. Ein wenig ein Bier. Schweinefleisch mit Bohnen, da kannst du das Poloch schonen. Ja, hier wie der Mong da aufgeht. Wird man da nicht warm, hä? Oh, jetzt hab ich ein Plus auf warm, siehst du das? Ha! Bitch! Das machen wir gleich nochmal. Garen. Gar mir was. Was garen wir denn? Geschmackloses Schweinefleisch mit Bohnen. Das hauen wir uns auch noch ein. Du, das hauen wir uns auch noch ein, weil wir's kennen. Bohnen mit Speck brauchst, das stimmt, ja. Oh, jetzt geht die traurige Musi wieder an. Geht die traurige Musi wieder an. Mein Problem ist, dass ich schlafen muss. Jetzt warte mal, können wir da eine Stunde schlafen? Feuer machen, warten. Geht eigentlich unser Ausdauer in Tee? Na. Okay. Ungenießbar! Verbrannter Fraß! Brudi, das wollt ich nicht. Sagt er was? Abhauen. Ein Gebiet müssen wir noch durchqueren, dann haben wir da. Schafft mer. Kriegen mer. Zur Not schießen wir unseren Wolf und fressen wir den. So. Weißt du, was überhaupt nicht geil ist? Dass ich so massivst, massivst überlohnt bin. Jetzt werft mer einfach einmal da Zeig weg. Ich mein, das wiegt ja alles nix. Scheiß Wasser. scheiß Wasser. Ganz ehrlich, das Zeig is alles so gschissen schwar. Weißt, ich weiß gar net, was ich alles wegschmeißen soll. Da den scheiß schwaren Hammer, der wiegt 2 Kilo, bist du deppert? Ich kann bloß nur 23 Kilo tragen. Wieso kann ich bloß nur 23 Kilo tragen? Da Kohlen hammer aa noch dabei. Was soll ich mit Kohlen? Brauchen mer net. Brauchen mer net. Mir hammer so viel von dem ganzen Scheißdreck. Das is alles a Witz. Ja, Signalfackel brauchen mer net. Was hammer noch bis dahin? Werkzeugkasten, weg mit dem Schund. Was hammer? Ach, den ganzen Mist hammer aa noch dabei. Jetzt sin mer wieder bei 31. Mein Gott, Kinder, ich weiß doch aa net. Weg. Weg. Alles, von alles, was mer zwo ham, weg. Ja, weg. Weil mir hammer so viel Zündhölzl, Alter, das is alles a Witz. Das is alles a Witz. Alle weglegen. Alle weglegen. Alle weglegen. Scheiß Zeitungspapier, alle weglegen. Was hammer da noch alles? Da. Alle weglegen. Weiß ich net. Natzen-Stuff. Mir, das is so viel Scheißdreck da alles. Ablegen. Damit a Stickl weg. Wieso kann ich bloß noch 22 Kilo tragen? Weiß das jemand? Birger, schmeiß deine Dosen bis auf zwei weg, dann is er leichter. Ja, die hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Ich mein, ich müsst jetzt noch 6 Kilo verlieren. Moment, wo soll denn das hin da? Kann ich mein ganz Futter wegschmeißen, Alter? Ich mein, das Hundsfutter. Aufs Hundsfutter können mer grad noch verzichten. Erdnussbutter verzichten. Den ganzen Scheiß verzichten. Natzen-Stuff verzichten, verzichten. Ich hab so viel Dreck dabei. So viel Dreck dabei. Weil du schlafen musst. Weil ich so übermüdet bin, gell? Fuck. Da den scheiß Kaffeemist. Weg damit. Ja, ich kann mir aa net helfen. Mir müssen jetzt entweder durchziehen und heim. If I don't rest soon, I'm gonna Wenn ich mich nicht bald ausruhen kann, kipp ich um. Ich hab ja aa keinen Schlafsack mehr. Was soll ich denn machen? Ich kann nirgends schlafen. Jetzt drückt mer F5 da, wenn mer sterben, fangen mer da wieder an und gehen mer zu dem Turm runter. Wo is mei Haxis hin? Na, mei Haxis is net hin. Ruhe dich aus oder lege einen Teil deiner Ausrüstung ab, um das Verstauchungsrisiko zu vermeiden. Also uns geht's noch net so schlecht, dass mer gleich sterben. Aber ja, Sprinten is net gut. Da geht Ausdauer mit drei, mit, was, ein Kaffee? Mir könnten mal einen Kaffee saufen, ne? Bringt der was? Bringt der die Ausdauer wieder nach oben? Mir schlurfen jetzt da durch, einfach durch das Gebiet durch und dann sin mer eigentlich eh schon da. Das werden mer den erscht überleben. Werden mer net sofort sterben. Und im Waggon is doch a Schlafsack gelegen. Das stimmt, in dem Waggon da vorn war a Schlafsack, a anderer, gell? So macht mer's. So macht mer's. Steffi, das is a ausgezeichnete Idee. Mir gehen in den Waggon da vorn. Da springen mer mal rein, da macht mer Feier drin. Wobei das Feier noch gar net so wichtig is. Aber dann schlafen mer mal a Stündel, ja, bevor mer umkippen. Wildbieseln. Sonic Cage schreibt BGL, was auch immer BGL heißt, ich weiß es nicht. Hast du den Kaffee net grad ausgekaut oder bin ich einfach blöd? Nein, du bist net blöd, ich hab schon einen Kaffee ausgekaut, aber ich hab drei volle Stacks von dem Kaffee, also 15 Stück oder so gehabt und ich hab bloß fünf weggeschmissen. The Great Simmel, Krefeld, und du verstehst es. Was? Wer schreibt denn da was aus Krefeld, Alter? Who the fuck is straight out of Krefeld? Berchtesgadener Land. Hat aber net viel mit Krefeld zum tun. Birger, da kommt der Zug, da is a Schlafsack drin. Herr Burger, das is richtig, korrekt. Herr Leb, bester Mann am Platz. Na, ihr seid die besten Männer am Platz. Sauf einen Kaffee. Kinder, ich arbeit dran, ich kann net schneller gehen. Seht ihr die roten Waggons da vorn? Weil, ganz ehrlich, das Spiel is doch, das is doch genau, das Spiel is doch, weiß ich aa net, das is dasselbe, als tät mer Blödschmarz machen. Ich renn von A nach B, passiert da der Scheißdreck alle Viertelstunde mal und mir reden einfach über Huren und die Welt. Huren und die Welt, Digga. Küss dei Bandscheiben. Sonst gibt's Vorfall. Was? Orchkatzel-Vorhaut. Entschuldigung, hab ich verlesen. Orchkatzel Schworf Out. Also Eesterreich wahrscheinlich. Birger, bist de Beste, bitte grieß mich mol. Bin aus Österreich und find di einfach super. Ganz ehrlich, Special Greets an alle meine Lieblingsnachbarn. Ihr seid super. Ihr seid normalerweise die mit dem Oachkatzel-Vorhaut. Wer ist noch? Gurki, vergelt's Gott für den Zwickel. Servus, was war letztes Mal los? Was war letztes Mal wo los? Warte mal. Sari, ja, mei Bandscheiben darfst gern mal küssen. Küss mei Bandscheiben, Digga. Na, da vorne ist wieder ein Wolf. Ich mag den Wolf nicht erschießen müssen, aber das geht jetzt nicht, ich kann keinen Umweg machen. Wolf, du musst mir aus dem Weg gehen. Ich hab jetzt keine Zeit mehr, dass ich da 15 Kilometer rundrum lauf, deswegen muss ich jetzt da leider anlegen. Da setzen wir uns hin. Was ist denn jetzt wieder, Alter? Er verliert aber, ich kann nicht so lang anlegen. Wolfi, das tut mir so leid. Wart, ich geh vorbei. Wart, ich geh vorbei. So, Moment. Küss dei Bandscheibe. So, geht wieder. Hey Birger, grüß mir bitte an Trautinger Alex. Hallo Alex! Der Endgegner, No Scope, 360 No Scope. Aber man kann leider nicht schießen ohne anlegen. Hey Birger, Birger, oh, Zerpimmelung. Zerpimmelung haben wir auch schon lang nimmer gehabt, ey. Zerpimmelung! Sollen wir Dead Space 2 spielen? Was halten Sie davon? Dead Space 2? Ja, nein, doch? Schlafsack. Va bene. So, jetzt machen wir da mal ein Feuer. Brennstoff zum Feuermachen benötigt. Altholz, Altholz, Kohle, Kohle. Altholz. Kann man da herin jetzt kein Feuer machen? Möchtest du mich da total trollen, oder was? Wieso kann man da drin jetzt kein Feuer machen, ihr? Ja, dann machen wir da ein Feuer. Mir wurscht. Schau mal. Ah, na, ja, Dead Space, grüß mal, bla, nein. Nee, kein Dead Space, bitte. Dead Space 2 war jetzt schon geil. Feuertonne, Tonne, Feuertonne, Bier. Fuck, es gibt eine Pennertonne. Wie kann ich das abbrechen? Ah, Escape! Und dann mal Cookie! Ah, scheiße, ich hab's nicht lesen können, sorry. Turned out pretty well. Ach, mein Gott, irgendwann ist einfach irgendeine scheiß Pennertonne. Ja, dann mach ich's halt da drin. So. Dann machen wir halt zwei Feuer. Hallo, wir haben einen Pro-Gamer, ich mach zwei Feuer. Leck mich doch am Arsch. So, hast den Trick. Jawohl, Dead Space 2 kenn ich, da bin ich früher in die Schul gegangen. Wo, in Dead Space 2? Oder in der Pennertonne? Dead Space 2 unbedingt. Welches How-To kommt? Das am Sonntag? Das Fassel war ja nix, oder? Ja, ja. Schau her. Da hauen wir jetzt die Kohl rein und dann hauen wir da noch das Altholz rein, dann brennt das 3 Stunden. Und was tun wir? Wir nehmen uns einen Schlafsack. Schau her. Und pennen wir 3 Stunden. Mua. Va bene. Sta cazzo. Cetriolo. Mua. Vanille, Schoko, Erdbeer, va bene. Schau her, wie fit wir mir sind. Aber ein kleines Problem haben wir noch. Moment, können wir da noch irgendwas eisackeln? Können wir da noch irgendwas einwerfen? Wonder if this is any good to eat. Ja, nimm's mal mit, ist wurscht, Stoff, kann man alles brauchen. Wir haben ja jetzt nimmer überladen. Es brennt bloß noch 5 Minuten. Zefix! Jetzt wart einmal. Jetzt hackelt man den Scheiß da aus, jetzt tun wir das Wasser schmelzen. Ich hab noch ein wenig Wasser dabei. Time to look for shelter. Das kocht man und dann sauft man's. Ja, das macht uns gleichzeitig auch noch warm. Das schadet nicht. Das müssen wir noch mehr Feuer machen, hilft nicht. Ja, Kinder, wir haben Zeit. Du bist ein Pro, Herr Süß. Ja, wenigstens einer kennt's. Halt viel von Dead Space 2. Alles anreide, Wasser schmelzen. Kannst du mal Landwirtschaftssimulator 19 Videos machen? Alter, null. Heut gibt's ein Gsechts. Warte, ein Gsechts ist geil, Alter. Ein Gsechts ist was, eine Hochkunst. Verstehst? So, Brennstoff hinzufügen, hinzufügen. Zurück. Dann garen. Weißt schon, was ich mein. Auswählen. Dann hammer, da hammer a Doserl Kaffee. A wingerl Kaffeecherl. A wingerl Kaffeecherl. Haben Sie Lust auf a wingerl Kaffeecherl? 0,25 Liter Wasser trinkbar zum Köchen. Kann ma net a Wasser? Na, da is doch eh. Was? Was tut, hä? Ich hab doch a Wasser. 0,23. Wow. Wie schmilzt ma einen Schnee? Weiß ma das? Na, das Beste is a Gsechts. Ja, gereicherts Gsechts, für mich is es gleich. Hau Dead Space 2 rein. Ja, ich weiß jetzt aa net, jetzt wart einmal. Kochtopf aufheben. Wie kann ma das machen? Schlafsack? Ja, ja, en Schlafsack nemmen ma aa mit, das is aa klar. Wir kommen. Jetzt wart einmal. Tagebuch. Na, na, Erste Hilfe, Trinken, Lichtquellen, Essen, Waffen, Navigation. Tja, ich hab keine Ahnung. Unter Garen geht's. Garen? Da muss ich en Topf auswählen, oder? Und dann? Is da aber nix. Also ich kann, da steht 0,25 Liter Wasser trinkbar zum Kochen benötigt, aber ich hab kein Wasser. Topf mit ausnehmen. Moment. Nehmen ma den Topf wieder auf und dann, was muss ich da dann tun damit? Jetzt wart einmal. Gehen wir mal ins Inventar. In unser Inventar, dann holen wir den Kochtopf heraus. Verwenden. Ah. Schau mal. Kann ma den jetzt da irgendwie, kann ma da mit dem was tun? Nö. Aktionen. Reparieren. Zerlegen. Verwenden. Ja, das is doch Blödsinn. Das is doch Blödsinn. Kochtopf tippen auf Wasser. Was, was, was? Kochtopf tippen auf Wasser. Sauf mal was, sonst verdierscht. Ja, ich hab nix. Ich möcht Wasser schmelzen. Kannst mir wieder How-to machen. Kommt am Sonntag. Das Beste is a ganz, voll dreimal das Feuer net anbucht, aber wird um halb en Schneesturm, bringt es beim ersten Versuch. Was musst am Feuer machen? Was muss ich am Feuer machen? Was muss ich am Feuer machen? Wasser, Kochtopf. Ah. Garen! 30 Minuten bis zum Schmelzpunkt. Ich sitz wieder da jetzt in 21 Minuten her. Was is denn das für Käse da? Machen wir so. Wir werden schon nicht gleich sterben. Warten. 3 Minuten bis zum Schmelzpunkt. Oder wenn das nicht Perfect Timing war, dann weiß ich auch nicht. How-to Wasser aufwärmen. 1 Minute bis zum Schmelzpunkt. Man kann jetzt das einmal ein bissel schneller gehen. Siedepunkt, muss ich jetzt da nochmal so lang warten, oder was? Space. So, gekocht. Jetzt kann das gekochte Wasser saufen, oder wie? Machen wir jetzt aber garen. Wir haben doch einen Kaffee dabei, Alter. Nehmen. Garen. Dose Kaffee. Garen. 13 Minuten, das halten wir aus. Das halten wir aus. Was hältst du vom Kampfsporteln? Mei, für mich is nix. Wenn ich's tu, dann tat ich's nur für das eigene Training, für Physis und Disziplin machen. Aber sonst, ja. Ja. Fürs Wasser aufwärmen gibt's en Wasserkocher. Naja, ob der jetzt da grad zur Verfügung steht in irgendeinem abgefuckten Zugwaggon, bin unschlüssig. Birger, dein Schwiegerpap is ein Arbeitskollege von mir. Arbeitest du zufällig bei Schweißen und Schneiden mit dem Namen von drei Buchstaben? Herr Liebel. Muss fast so sein, weil mehr Schwiegerpaps gibt's nicht. Halber der Schwiegerpap, sagen wir's so. Da tut's ein Energy auch. Okay, weiter. Okay, weiter. Ich hab kein Energy. Ich hätt gern einen. Hab keinen. Ich sauf jetzt dann das kochende Wasser. Du meinst einen, oder? Ja, richtig. So, eine mit dem Kaffeecherl. Da geht das Getränk in die Höhe. Und jetzt nehmen wir einen Topf wieder mit, jawohl. So. Und dann saufen mer noch a wenig Wasser ei. Ja, schau hi. Hammer wieder gut beieinander, oder was? Na, jetzt hauen mer uns noch a wenig Erdnussbutter ei. Oder so. Ja, tust du mir so Nussen fressen. So. Abflug. Gehn mer in den Finstern heim. Schau hi, wie finster das do is. Kennst du Gergweiß? Freilich kenn ich Gergweiß. Und der Herr Burger hat recht, zum Kochen gibt's die Mam. Oft. Gibt's bald einen zweiten Teil? Was? Teil der Preußenkinder? Nein. Birger, kennst du Heavy Rain und könntest du dir vorstellen, es zu zocken? Kann es nur empfehlen. Ja, Heavy Rain hab ich schon vor so unfassbar langer Zeit durchgespielt. Das werd im Stream net kommen. Ich weiß, dass das vor kurzem erst, Macke! Habe die Ehre, Birger, kommt wieder How to Birger Phase 2, dät mich mal interessieren. Ja, kommt irgendwann, wenn ich lustig bin. Ich hab's net vergessen auf alle Fälle. Aber das mit den Videos allgemein schon längere Zeit nimmer so ausschaut wie vor über einem Jahr, wo ich alle eineinhalb Wochen eins gemacht hab, das sollt man mittlerweile auch wissen. Dafür streamen wir zweimal in der Woche und es kommt alle 3 bis 4 Wochen ein Video. Sagen wir lieber alle 4 Wochen. Obwohl das nächste Video nach dem am Sonntag auch schon geplant ist und dann geht's eigentlich mit Musik los. Hoffe ich zumindest. Und dann ist das Jahr eh egal, sag ich dir, wie's ist. Welche Spiele darfst du niemals im Stream spielen? Fortnite, GTA, die typische Scheiße, die jeder Vollidiot spielt. Um irgendwie Klicks und Aufrufe zum machen. Ja. Müsst ich eigentlich auch einen Landi nennen. Aber, oh, wir haben gleich das Gebiet durchquert, haben wir's gleich. Aber der Landi gehört dann doch, wie soll ich jetzt sagen, gehört dann doch so stark dazu, da zu uns irgendwie, dass es ganz aus ist. Was ich von der Liste wieder gestrichen hab, ist Minecraft. Irgendwann hab ich... Er ist so traurig. Warum ist er so traurig? Ah, not feeling so cocky now, huh? And all it took was for me to go full on Grizzly Adams. Was ist denn jetzt? I'd better get out of here before he comes back. Was zur Hölle? Wo? Warum hat denn der Bär jetzt so traurig geschaut? Es tut mir leid. Ich mag den Bär nicht umbringen. Was soll denn die Scheiße eigentlich? Lauf mir davon. The Forest. Wenn ich The Forest nicht mit einem Kumpel schon ziemlich, ziemlich, ziemlich gesuchtelt hätte, dann hätt mer The Forest schon lang gespielt. Jetzt haben wir nicht mehr weit. Links, dann haben wir da. Kinder, da ist der DHL-Simulator, scheißdreckiges Spiel. Aber es ist jetzt so stockfinster. Seht ihr überhaupt was? Schaut aus, als hätte ich das Beitel auf 10% gestellt. Hast du DayZ wieder mal probiert? Ist wie Tag und Nacht zu vor 5 Jahren. Wer schreibt das? Der Herr Psychogans. Woher weißt du, dass ich vor 5 Jahren mal DayZ gespielt hab? Zumindest hört es sich so an, als tätst das wissen. Ja, hab ich tatsächlich. Vor einem halben Jahr oder so einmal ausprobiert. Ist ein Unterschied wie Tag und Nacht. Aber es gibt jetzt Escape from Tarkov und ich find, dass Escape from Tarkov das DayZ ist, das, was DayZ hätte werden sollen. Mach mal ein How to Preißen YouTuber. Ganz ehrlich, ein How to YouTube hab ich schon mal überlegt, aber halt ein ironisches How to YouTube, ja. Wo renn ich umeinander? Alter, wo renn ich umeinander? Komm, lauf. Müssen wir jetzt zurück in die Hütten und dann haben wir's geschafft. Dann bin ich gespannt, wie es weitergeht. Nuschka, wie lang bist schon mit deinem Spatzel zusammen? Wie lang ich schon mit der Birgerin zusammen bin? Oh Gott, das darfst du jetzt nicht hören. Ich weiß nämlich gar nicht hundertprozentig. 6 Jahre? 5,5 Jahre? 5,5, 6 Jahre, irgend sowas. Ich glaub, im Juli sind's 6 Jahre. Der Andreas Herbst schreibt, ein How to, How to. Weißt du, was das Lustige ist? Ein How to, How to ist schon fertig geskriptet. und war mal gedacht als 30.000er Special. Dann kannst du ungefähr überlegen, wie alt das das schon und wie lang das schon umeinander liegt. Mach halt mal ein Know-How-To. So einen Abschnitt gibt's im kommenden How-To am Sonntag. Mehr mag ich jetzt nicht sagen. Gibt's das Spiel auch für die PS4? Herr Eckersdorfer, das ist eine gute Frage. Das ist eine gute Frage, weiß ich nicht. Musst selber schauen. Oder es weiß jemand im Chat, gibt's The Long Dark für Konsolen? Keine Ahnung. Der Dampfler schreibt, warte, die How-Tos han nicht 100 Prozent ernst gemeint. Ich war 2 Monate im Knast. Das wart ich schon lang, dass irgendjemand Leut schlagt und dann wirklich behauptet, dass ich gesagt hab, ja, so ist da. Auf das wart ich sowieso schon lang. Mach mir ein How-To als 99.999 Special. Das ist sowieso so eine gute Frage, was ich als 100.000er Special mach, sollt ma da hinkommen. Ich geh davon aus, dass ma irgendwann da hinkommen, aber es wird noch eine ganze Zeit dauern, fürcht ich. So, wir sind mal gleich da. How to geldgeiler Wichser. Kann ich nicht erklären, weil das, für euer Geldschmeißerei kann ich nix. Leut, wir haben da. Wie lang streamst du noch? Herr Hypesfy, unter der Woche jeden Montag und Mittwoch immer ab 8 bis 10. Und jetzt. Spear is real. Maybe the legend is also real. Let's hope so, for your sake. Yeah. The bear is definitely tracking me. You have any luck with the radio? I did. Did you see the lights in the night sky? The aurora? Well, when that flared up, the radio came to life. Just lit up, started spitting out noise, but it was all gibberish. Bits and pieces of things. Music, talking. I think it needs more range, a more powerful signal. If we could find a way to boost the signal. Der Snooze Benny schreibt, es ist fast 10, du bist 88 Mal fast erfroren und sonst bist gelaufen. Und trotzdem weiß ich nicht, was mich an dem Spiel fesselt. Ich weiß es nicht. Ich sag das, was es ist, ich weiß es nicht. Es ist so schön gemütlich, es ist einmal was anderes. Ich sag's aber auch, dass wir wahrscheinlich nach dem heutigen Stream damit fertig sind. We might be able to get a message out. Let me guess. You have an idea. You're starting to get it. So langsam hast du es raus, Mackenzie. I was digging through some old geological Ich habe, was? Ich habe in ein paar alten Boden... Scheiße. Die Stempel da sehen wie militärische Abzeichen aus. Focus, Mackenzie. Konzentration, Mackenzie. Die Vermessung zeigt eine Reihe von Transpondertürmen, Türmen, die Übertragungen quer über Großer Bär. Now, why would those be there? Was machen die denn da? Good question. Das ist eine gute Frage. Aber für ein andermal. We can use these. Wir können sie nutzen. Wie? Jeder Turm enthält elektronische Komponenten, die als Signalverstärker dienen, damit die Nachricht sicher an der nächsten Station ankommt. Okay. Okay. Wenn du mir zwei oder vielleicht drei davon beschaffst, kann ich uns vielleicht einen eigenen Signalverstärker zusammenbasteln. You might, huh? Kannst du vielleicht, hm? And I guess I need to do this Und ich soll das machen, während der alte Bär überlegt, ob ich zum nächsten Kapitel seiner Legende werden soll. Don't be silly. Jetzt sei nicht dumm. Der Bär aus Spencers Geschichte ist doch schon lange tot. Das ist gute 150 Jahre her. Years ago. Maybe he Vielleicht hat er ja ein genetisches Gedächtnis. Genetic memory. Ridiculous idea. Lächerlich. But Aber da draußen ist definitiv ein Bär und er hat definitiv Interesse an dir. Definitely interested in you. You'll just have to take your Du musst es wohl einfach darauf ankommen lassen. Says the guy safely Sagt der Kerl, der sicher in seiner Holzhütte hockt. Verdammt! Glaubst du etwa, ich will hier festsitzen? I need to get a message. Ich muss eine Nachricht senden und das ist vielleicht meine einzige Chance. What message? Was für Nachricht? Was hat das damit zu tun, meine Freundin zu kontaktieren? Es steht mehr auf dem Spiel als du und deine Freundin. Bitte, Mackenzie, hol mir diese Verstärker. Bitte, Mackenzie! Please, Mackenzie. Get me those boosters. I'll fix the radio. Ich repariere das Funkgerät und unser erster Funkspruch geht nach Ausdauermühle. Ich verspreche es dir. Okay. Okay. I'm on it. Ich kümmere mich darum. Back with the transponder. Ich bringe dir die Transponderteile. Watch your Pass auf dich auf, Mackenzie. Watch your ass. Warum, ist doch alles gut? Da draußen ist doch nur ein legendärer 150 Jahre alter Dämonenbär, der nach meinem Blut trachtet. Kugeln halten ihn nicht auf, aber ich habe ja eine mittelalterliche Waffe, die mir sicher gute Dienste leisten wird. Ich stecke in dieser Winterwüste fest, in der Lichter am Himmel den Strom flackern und Geräte explodieren lassen. Und die einzigen Leute, die ich treffe, haben alle einen an der Waffel. Er bringt's auf den Punkt, Alter. Und das, nachdem ich mit meinem Flugzeug mitten in der Wildnis abgestürzt bin und dabei irgendwie meine Ex-Frau verloren habe, die ich wirklich gerne wiederfinden würde. Kruzifix! Don't forget about the wolves. Vergiss die Wölfe nicht. Bringen wir's hinter uns. Ich sag eich was, Kinder. Der möcht jetzt wieder, dass wir wieder zurückgehen und zu diese drei Türme. Weißt, was mit der kann, Alter? Weißt, was mit der kann, Alter? Schon einmal überlegt, Synchronsprecher zu werden? Also, beim besten Willen. Ich zeig euch das jetzt auf der Karten, damit ihr nachvollziehen könnt, von was ich schmatz. Wir haben jetzt grad da wieder da hergelaufen. Jetzt müssen wir da wieder zurück. Dann haben wir da. Dann müssen wir von da nach da oben. Dann müssen wir da her. Und dann müssen wir ganz da auf. Und wahrscheinlich müssen wir einfach hingehen, was nehmen und das war's dann. Seid's mir bitte nicht bös, aber na, ich mag nimmer. Also ich tät mich gern selber auf die Bandscheibe küssen, Herr Maurer. Tät ich. Was wir jetzt noch eine Viertelstunde machen? Eine Viertelstunde Dummschmatz. Ist das für jeden in Ordnung? Ich hab jetzt keinen Bock, da nochmal durchzulaufen. Also, aber der Bär! Aber der Bär! Na. Ich sag's euch, ich hab keine Lust mehr. Vor allem, es passiert dazwischen auch nicht viel. Das sind sauber zu weite Wege für das, was wir mir da tun. Okay? Ich glaub, das ist in Ordnung. Das tun wir uns jetzt nicht an. Lassen wir das, das lassen wir da also laufen. Machen wir so. Und ich glaub, ja, wo ich nochmal 10 Streams laufen. Das war halt auch der letzte, der Long Dark Stream, ja. Das haben sie schon mit Gewalt in die Länge gezogen. Leck mich am Arsch, Alter. Das haben sie schon mit Gewalt in die Länge gezogen. Also, das ist ja nur Laufen. Dann wieder irgendwie, ja, schauen, wo du Holz herkriegst und so weiter, ein bisschen was essen, trinken, einmal schlafen und weiterlaufen. Dann kommt eine Zwischensequenz. Ganz ehrlich, das erste Kapitel war viel besser. Viel besser. Da ist viel mehr passiert. Ich hab nicht so weit laufen müssen, ich muss ja da jetzt wieder durch zwei Gebiete laufen. Das ist ja voll behindert. Also keine Ahnung, das ist. Nein, der Long Dark war so geil. Ja, es war ein gutes Spiel, brauchen wir nicht diskutieren, aber passiert zu wenig. Das heißt jetzt, wir haben jetzt eine halbe Stunde nur gelaufen. Nur. Können wir uns einfach hersetzen und einfach schmatzen. Nein. Deswegen ja, Long Dark. Lang lebe der Bär! Ja, dann stirbt halt nicht der Bär. Scheiß auf den Bären. Ich mag jetzt aber auch nicht, dass irgendjemand spoilert. Ja? Ja, da ist Death Stranding ein Scheißdreck dagegen. Mit dem DHL-Simulator. Lauf da hin, lauf da hin, lauf da hin, lauf da hin. Ja, aber nicht bloß 5 Minuten, sondern 2,5 Stunden. Herr Bittner! Ab in den Chat. Habe die Ehre, Herr Büttner, herzlichen Dank für Ihre Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Was spielst du dann am nächsten Mittwoch? Ja, Frau Herzinger, ist eine gute Frage. Was spielen wir nächsten Mittwoch? Nächsten Mittwoch spielen wir wahrscheinlich gar nichts, sondern machen wir einfach wirklich ganz gradaus einfach einen Blödschmatz. Ist das was? Also entweder, ich bin mir noch nicht hundertprozentig sicher, ich mach aber gern, nachdem ein Video kommt, am Montag einen Blödschmatz. Mach ich einfach immer gern. Warum, weiß ich nicht, weil ich mich einfach gern drüber unterhalt, wie das Video geworden ist und so. Eventuell kann's passieren, dass wir mir am Montag Blödschmatz machen und nächsten Mittwoch The Beast Inside. Dann werde ich mir mal grob anschauen, was The Beast Inside so Playtime hat, und dann werden wir eventuell einmal Montag und Mittwoch The Beast Inside spielen. Dann, jetzt passt's Obacht, einen Trailer haben wir uns schon einmal angeschaut, brauchen wir jetzt nicht nochmal da. Am 23., das ist nächsten Donnerstag, kommt ein VR-Game, ein The Walking Dead Ableger für VR-Games. Und das werden wir definitiv spielen. Dann werden wir mir quasi The Beast Inside jeden Montag weiterspielen und einmal mit The Walking Dead mittwochs. a Zeitl dahinrödeln. Und bis dahin denk ich mir mal aus, was wir dazwischen hauen. Ich bin nicht abgeneigt von Dead Space 2. Einfach, weil wir da vor gutem Jahr fast das Einser durchgespielt haben und das Zweier kenn ich nicht. Aber dort kommt halt erst jetzt einer, taugt's als Spiel. Wir haben grad aufgehört. Aus Gründen von, wir müssen hier zu viel rumlaufen. Birger, The Hunter, Call of the Wild, hab ich privat kaputtgesuchtelt. Jojo, Arizona Sunshine, dann kommen hauptsächlich mittwochs VR-Games, abwechselnd, ja. Wir werden nochmal a Runden Arizona Sunshine spielen, irgendwann. Wir werden nochmal a Runden, wie heißt's, Surgeon Simulator spielen. Wir werden nochmal a Runden Gorn spielen, ja. Ich geb mich bei Gorn noch nicht geschlagen, ja. Da steht's immer noch Wand 1, Birger 0. Das müssen wir ändern. Ja. Landtechnik Bayern schreibt: Immer wenn's mir nicht so gut geht, schau ich mir deine Videos an und nachher muss ich wieder lachen. Bitte mach weiter so. Herr Landtechnik Bayern, das ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Und hab immer eine Freude dran, wenn ihr Freude an meinem Blödsinn habt. Herzlichen Dank. Der Chat ist schon wieder so hart, Alter. Ark, ich hass Ark. Bitte The Forest, The Forest hab ich schon so hart gesuchtelt. Cooking Simulator 3. Was, es gibt einen Cooking Simulator 3? Einen Cooking Simulator werden wir auch nochmal spielen. Machst du mal einen Minecraft Community Server oder Stream? Kinderschocki. Ja, ich hab eigentlich Folgendes geplant. Montag, Mittwoch. Abwechselnd Primärstream, Sekundärstream. Primärspiel, Sekundärspiel. Sprich momentan Montag The Beast Inside, Mittwoch The Long Dark, was heute, hier und jetzt aber endet. Im letzten Mittwoch des Monats Bledschmerz oder in der letzten Woch. Und in der vorletzten ein Community-Zock. Und das ist das Schema, wie ich das das ganze Jahr lang durchziehen möcht. Was man mir allerdings im Community-Zock spielen, ist schwierig. Kann Minecraft sein, kann wirklich Minecraft sein, wobei ich allerdings auch nicht abgeneigt bin, ein Solospiel anzufangen in Minecraft, weil das einfach, weiß ich nicht. Ich kenn mich, ich hab Minecraft das letzte Mal gespielt 2010 in der vollkommenen Anfangszeit. Ich hab keine Ahnung mehr von dem Spiel. Ich seh die jetzt schon vor die Zombies davonlaufen. Was? Ich nehm übrigens auch Wetten an, momentan Quote 8 zu 1 für Twente. Wird passieren. Ich mein, für das tu ich's. Hauptsache, ihr habt einen Spaß, oder? Aber irgendjemand muss sich opfern. Irgendwie muss ich die, weiß ich nicht, was war denn das heut? Stundenlohn von 4000 Euro muss ich ja irgendwie rechtfertigen. Bulldog Royale, also schreit's, je länger, ganz ehrlich, machen wir's wie bei den Videos. Je öfter ihr nach dem Landwirtschaftssimulator schreit's, umso länger dauert's, okay? Er kommt wieder im Sommerloch. Ja, da schalten wir mit dem Landwirtschaftssimulator wieder ein, einmal. Zwei, drei, vier Mal. Schauen wir mal. FIFA, weiß nicht, FIFA hab ich auch selber privat schon lange nicht mehr gespielt. Bäh, stinkt nach Affenkotze, ganz ehrlich. Zari schreibt, oh ja, der Birger bei Gewitter im Kopf. Müssen wir schauen, vielleicht einmal in der Bledschmerz-Session. Dani schreibt, Alter, ich sieh jetzt schon Minecraft-Server alle, überfordert. Also, ich bin mit Sicherheit überfordert. Natürlich. War das damals dann schon die Birgerin bei Outlast 1 hinten im Eck gezittert hat? Bei Outlast 1? Da waren wir doch eigentlich bloß ich und der Seppe, oder nicht? War dort Birgerin auch schon? Birgerin sechst in meinem allerersten, nennen wir's einmal Let's Play, Zusammenschnitt von der, wie hat denn das Horrorspiel geheißen? Da haben wir einen zweiten Teil auch im Stream gespielt. Kruzifix. Irgendwas mit 4. 4, 4, 4, 4. Layers of Fear 1. Das ist Birgerin. Die Alte mit die roten Haare. Alter, so schlimm im Lande und FIFA, das ist so für den Arsch, Alter. Hilft halt nicht. Wie schaut's mit Shooter aus? Herr Speer, eventuell bin ich mal geneigt dazu, dass wir vielleicht einmal Tarkov streamen. Allerdings ist Tarkov so hardcore gamerlastig, dass ich mir nicht sicher bin, ob da der Großteil der Community was damit anfangen kann. Ich glaub, dass wir Tarkov spontan beim Wochenende belassen, wenn ich das nochmal tue. Der Elias schreibt: Ich han deine Videos meiner ganzen Klass gezeigt, jeder feiert die und wir schauen mir immer in der Computerstund deine Videos. Also, beste Computerstund, Alter. Da richtst du mal deinem Lehrer aus, so, wenn er eich in der Computerstund, was auch immer das sei soll, in der Informatikstund wahrscheinlich, wenn einmal jemand vorbeikommen soll mit Ahnung, dann ruft's mich an. Serious Sam 4 kommt heuer raus. Bitte, bitte. Alter, es kommt halt zum Beispiel Doom. Und beides schieb ich in die Kategorie dummer Shooter. Also einfach durchlaufen, rumrotzen. Ich glaub, das is auch zu langweilig zum Zuschauen. Bin ich mir sicher. Liebe Grüße aus Österreich, bester Pro-Gamer. Anja, ihr seid die besten Pro-Gamer. Special Greets an meine Lieblingsnachbarn. Was haben wir? Tetris im Stream, das is a Gaudi. Ich tät gern so was finden wie Tetrinet oder so, aber das darf ja keiner mehr spielen, weil's irgendwie Lizenzprobleme gibt, dann hätt ma das schon lang da. Tetris is a besseres Spiel, wie's ihr sagt. Tetris is eins der besten Spiele, die's gibt. Tetris, also, na, Bus Simulator 18, na, Alter, na. Rocket League, das is a PC-Konsole-Crossover. Ich hab Rocket League, aber das, Skribblio. Ja, ja, stimmt. Das vergiss ich auch immer. Ganz ehrlich, da fallt uns schon was ein. Der Herr Pinkel: Habe die Ehre, ich hab di letztes Mal beim Match-In gesehen am Samstag, hab mich di aber net ansprechen traut. Herr Pinkel. Ich friss fei keinen. Was hältst du von Rainbow oder Wolfenstein? Rainbow Six Siege, ja, ist der Counter-Strike, Rainbow Six Scheiß. Ganz ehrlich, das mit Skill-Shooter und so weiter, ich mag mir's da sparen, dass wieder Gscheitschmatzer herinhocken und: „Oh, dein Aim, Alter, oh, du bist so schlecht, Alter, oh, geh di eigraben, Alter.“ Ja, das is ein Unterhaltungskanal und eigentlich setz ich mehr auf lustig als auf Skill. Ganz einfach, weil ich lustig bin, aber keinen Skill hab. Ganz einfach. Ich wär ja für Minecraft Multiplayer. Ja, da muss ich mal nachschauen. Da haben ja meine Moderatoren und so weiter, haben ja einen Minecraft-Server besessen. Sprich, ich geh davon aus, die haben einigermaßen Ahnung mit der administratorischen Verwaltung et cetera, weil ich hab nämlich keine. Und eventuell unterhalt ich mich mal da, aber das pressiert überhaupt nicht. Ich glaub, wenn wir mit Minecraft spielen, dann fangen wir sowieso erst mal an, das ganze Ding, dass ich solo spiel. Damit ich überhaupt einmal ins Spiel wieder eikomm und Ahnung krieg und fertig. Genau deswegen war doch GTA eigentlich lustig, wegen was? Du bist der Grümer, was bin ich? Was bin ich? Du bist der Grümer, die Hater sind Arschlöcher. Was, du bist der Gümer, die Hater sind Arschlöcher? Ich hab keine Hater. Also ganz ehrlich, ich glaub, ich hab wirklich keine Hater. Ich hab so extrem selten negative Kommentare. Ich glaub, einer von 2000, und ab und zu mal is irgendein Preiß, der sich verlauft im Stream herin, der meint, der muss jetzt irgendeinen Schrott schreiben und versteht eh kein einziges Wort nicht und hat nichts zum tun und hockt dann daheim und fingert sein Mumu, wenn irgendjemand drauf reagiert. Aber ja. Der Paul P.: Habe die Ehre, spielst du mehr Apex? Na, nie wieder. PUBG, Apex, kann mir alles am Arsch lecken. Bevor wir solche Spiele spielen, spielen wir lieber Escape from Tarkov da drin. Der Fanboy schreibt: „Ein Hater.“ Ja, selbst der, glaub ich, is nimmer da. Selbst wenn, I don't give a shit, Alter. Ganz ehrlich, einer gegen 50.000. Lass eine Handvoll sein. I don't give shits. Preußen zerreißt's beim Scheißen. Oft einmal kann das passieren. Herr Pinkel. Aber was, oder Birger, kennst einen Goat Simulator? Der war halt geil. Das ist eigentlich so ein Blödsinn einmal, den kann man mal ausprobieren, ja. Der Bracy schreibt: „Kommt Cyberpunk im Stream?“ Ganz ehrlich, ich weiß es noch nicht. Cyberpunk is a Spiel, wo wir wahrscheinlich 100 Stunden drin versengen. Und in unserem 2-Stunden-Konzept beziehungsweise 4 Stunden pro Woche Konzept wird das nicht funktionieren. Darum bin ich am Überlegen, wenn in der Woch, wo Cyberpunk kommt, ob wir mir eine ganze Woch durchstreamen, ich sag einmal 5 bis 10 Stunden am Tag. Anders geht's nicht. Jetzt ist nur noch die Frage, ob ich mir selbst treu bleibe und sag, ich möcht das Spiel privat genießen können, oder ich mach mich eine ganze Woch lang 10 Stunden am Tag und lass mich ablenken, sagen wir's so, und krieg vom Spiel wahrscheinlich bloß die Hälfte mit. Deswegen weiß ich es nicht. Ich weiß es nicht. Paul P., wann kommt einmal wieder ein How-To? Am Sonntag. Schau mal beim vorbei, der ist cool, please. Der hat aa über mich geschimpft. Schau ich net vorbei. Schau mal, nein, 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 das net vorlesen. Ah, Harry Potter spielt sich fix. Was, ein Harry Potter? Da müsst doch mal ein Gescheites kommen. Kommt da net so ein Harry Potter AR-Handyspiel aus, sowas wie Pokémon Go? Was ist denn eigentlich mit Annex los? Annex gibt's nimmer. Da hab ich auch seit 3 Jahren nix mehr aktualisiert. Und jetzt ist der Account abgelaufen, existiert nimmer. Sniper Elite 4 ist auch mega geil. Warte mal, wie? Hab ich noch nicht schnell lesen können. Leute, nehmt's net den YouTube Superchat her, sondern den Beschreibungslink unten, also kann ich's nimmer lesen hinterher. Spiel GTA? Na, werden wir net spielen. Außer es kommt ein neues, aber das wird mindestens noch 2 Jahre dauern. Red Dead Redemption zum Beispiel 2 hab ich auch privat genossen und es war eins der besten Spiele seit langem. Und da hätte man das ganze Jahr gestreamt, ja, mit unserer 4-Stunden-Methode. Das war ja der Witz. Mir braucht man relativ kurze, ich sag mal, 8 bis 14 Stunden Spiele, irgend sowas, die wir auf fünf, sechs Sim-Streams abzocken können. Story-driven. Es darf eigentlich sein, was es will, bevorzugt Horror, eine gute Geschichte, irgend sowas. Ja? Und am besten was, was nicht jeder Vollidiot spielt in die Streams. Ganz einfach. Weil ich einfach keinen Bock hab, ständig denselben Scheiß zu machen wie alle anderen. Ist GTA im Hype, jeder Vollidiot streamt GTA RPG Server. Ist Fortnite im Hype, jeder spielt Fortnite in die Streams. Ist Tarkov im Hype, hab ich mich jetzt auch selber erwischt, ja, ich bin ja nur so drauf gekommen, muss man auch mal dazugeben. Und hab aber auch nur zur Gaudi einen Stream eingeschaltet. Ja. Ich sitz mich nicht her und möcht vom Hype von Tarkov in meinem Stream profitieren. Was schreibst du da über Dark Souls oder Sekiro? Mach bitte den Dark Souls Easy Mode oder Sekiro. Was ist der Dark Souls Easy Mode? Was meinst du da damit? Es gibt immer nur ein Dark Souls, das mich interessieren tät, das ich noch nicht durchgespielt hab. Und das ist Dark Souls 2. Alle anderen hab ich und Sekiro auch. Und allesamt mehrfach. Na, dann stream doch mal Halo. Ja, nö. Halo ist für mich dieselbe Schiene wie Doom et cetera. Ist einfach ein Durchlaufer und ein Shooter. Kannt jetzt auch Skyrim 100 Stunden spielen. Tät ich, wenn ich nicht schon eine vierfache Stundenanzahl in dem Spiel verbracht hätt. In die letzten 10 Jahren. Sniper Elite 4. Schauen wir uns einmal einen Trailer an von Sniper Elite 4. Sniper Elite 4. Schau mal her. Trailer. Was kann man da so machen? Ist das neu? Schauen wir uns einfach mal an. Warte mal. Gucken wir uns das Ganze einfach mal an. YouTube-Video gucken. Play. Rated M. Oh, Reisinger, schau dir mal das Spiel Satisfactory an. Komm ich gleich dazu. Ist mega leiwand, Survival Aufbau Factory Spiel. Ich weiß, ist eine Mischung zwischen Factorio in First Person. Weiß ich deswegen, weil ich's mit einem Kumpel schon zweieinhalb Mal durchgesuchtelt hab, privat. Ich weiß schon, da kommt immer wieder neues Zeug dazu, aber ich mag irgendwie nie so, wie soll ich sagen, ich mag nicht irgendwie 100 Mal von neu anfangen. Factorio war auch einmal sowas. Ja, das ist was, das kann man mal einen Stream reinhauen, ja. Aber das dauerhaft, da schlafen halt Leute ein wieder. So, jetzt schauen wir uns mal den Trailer von Sniper Elite 4 an. For mature. Ach, ist das das, wo man die Kugeln so langsam fliegen sieht und man kann ja, ja, ich sag's jetzt nicht, schaut es euch selber an. Genau das, ja. Ja, genau. Da wo's die. Herr Maulwurf! Schrei mal der Liesel, die glaubt nicht, dass du live bist. Liesel! Liesel! Was für Liesel, Alter? D'Liesl, die liegt im Eck und wird vom Gustl zammghaut. A Ruh jetzt, mir schauen ein YouTube-Video so. Den merci dir, Alter. Alter! Ja, ich weiß schon. Ja, is ein wenig laut, mir reißt's grad d Ohrwascheln, Alter. Was geht mit dem Sound ab? Ja, es is schon geil gemacht. Veni, kannst du uns die Factory mal in einem Twitch-Only-Stream herzeigen? Dät mich interessieren. Muss ich nachschauen, ob ich die noch, ich hab's nämlich nimmer installiert. Vielleicht hat's der Kumpel noch auf der Platten. Also die Welt, man kann das ja immer gegenseitig, hat man sich das hosten können. Muss ich nachschauen, ob ich's noch hab, dann kann ich's dir mal zeigen. Das is halt noch gar nicht mal so alt, das is 3 Jahr alt. Schaut schon ganz witzig aus. Der schaut, kann, ja. Moons of Madness, Herr Syntaxfehler. Moons of Madness kannst aa spielen, wird da wahrscheinlich gefallen. Steht schon auf der Liste. Was zum Beispiel auch noch auf der Liste steht, warte mal, ich hab da eine Liste mit Horror Games. Ja, genau. Aber das hier, pass auf. Ich hab da Listen. Punkt Nummer 1, The Beast Inside. Meine Wertung, dann mach ich, beschreibe ich aber daneben hin, meine Einschätzung von, wie gut das für den Stream passt, 100 %. Massiver Horror. Dann zweiter Punkt, Moons of Madness. Hat 80 %, Weltraumhorror. Feuerwehrler Janroll, vergeht's gut. Wie war's mal mit Assassin's Creed? Ich bin so ein EA-Hasser. Ja, dass ich denen eigentlich kein Geld nicht geben mag, aber die letzten Assassin's Creeds waren nicht schlecht. Wenn dieses Gerücht von Assassin's Creed Ragnarök wahr ist, dann spielen wir's. Dann haben wir noch Song of Horror, da hab ich bloß 70 %, ruhiger Horror. Da bin ich mir aber nicht mehr ganz so sicher, nachdem ich ein paar so Gameplay-Szenen gesehen hab, ob das wirklich was ist. Dann hab ich ein paar VR-Titel, Half-Life Alyx. Das ist einmal sowas von klar, wenn das Half-Life VR-Game kommt, dass wir mir das im ersten Stream sofort spielen werden. Wahrscheinlich nicht bloß einmal, sondern bis wir's durch haben. Und der Grund steht daneben 100 %, just fucking Half-Life. Dann haben wir das VR The Walking Dead Spiel, das kommt nächste Woche raus, das werden wir, übernächste Woche werden wir das das erste Mal sehen. Dann ist die Brille wieder oben. Dann haben wir Gorn, gut, passt. Dann haben wir noch einen Job Simulator. Und dann haben wir noch was ganz was Interessantes. Jetzt pass auf, da schauen wir uns jetzt noch schnell einen Trailer an, weil das flackert und flattert so weit im fucking Untergrund, das Spiel. Das heißt Rako's Fragments. Rako's Fragments ist ein VR-Spiel und nennt sich Crowd Horror Game. Alex, Assassin's Creed ist von Ubisoft, nicht EA. Ich hasse Ubisoft auch. Entschuldigung, du hast recht. Aber ich hasse Ubisoft auch, dreh die Händ nicht um. Ich scheiß auf Ubisoft, ich scheiß mittlerweile auf Blizzard und ich scheiß mittlerweile auf Activision Blizzard, muss ich sagen, auf Good Old Blizzard nicht. Und ich scheiß auf EA. Das sind meine, und auf Bethesda. Bethesda ist seit 2019 auch ganz oben, ganz weit oben. Da scheiß ich den allergrößten Haufen auf. Ganz ehrlich, die kriegen alle vier keinen Cent Geld mehr von mir. Nie wieder. Wobei sie, Ubisoft hat ja schon Spiele zurückverschoben und hat ein bissel eingesehen, so, fuck, Alter, vielleicht ist da jedes Jahr irgendeine Rotze raushauen doch nicht so der geilste Plan. Darum, wenn Assassin's Creed Ragnarök kommt, dann spielen wir's. Okay? So. Ja, die Ubisoft Launcher ist auch scheiße. Ja, ist er. Schmidti! Birger, schau mal, was Citaro 5300 geschrieben hat. Meinst du, das ist jetzt ein Chat, nachdem Citaro 3, was hat er denn geschrieben? Post's in normaler Chat, vielleicht lese ich's noch mal. So, jetzt pass auf. Rako's Fragments. Sogenannter Crowd Horror. Geile Nummer, hab ich mir gedacht. Und zwar, jetzt schauen wir uns erst einmal einen Trailer an. Schauen wir uns einfach mal einen Trailer an. Vielleicht erklärt der das von selber. Jetzt pass auf. Rako's Fragments Launch Trailer. Hauen mer einfach mal eini. Hauen mer einfach mal eini. Birger, ich kenn echt oan, der da an Eimer Gickerlhaut verkauft und so. Ja, ich mein a alles total ernst, was ich sag. Alles, von vorn bis hinten. So, Trailerzeit. Nochmal, hauen mer uns nochmal eini. Ich mach ihn ein bissel leiser, weil sonst reißt's mir die Ohrwaschel un eich, ja. Kraut? Kraut-Horror? Ja, das is quasi ein Nazi-Spiel für Amerikaner. So, Rako's Fragments is Kraut. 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 So, aufgepasst. Also, wo is jetzt? Alex! Ubisoft hockt auf der stillen Treppen. Der Rest ist vom Grundstück weggefotzt. Ja, erst mal abwarten, was Ubisoft macht, weil gelabert haben sie schon alle. Ja, alle. Und alle machen es besser und alle machen es anders. Und wieder ist alles vollgeschissen mit Lootboxen und Scheißdreck. So, jetzt. Aufgepasst. Ah, stopp. So, der Teil ist wichtig. Horrify your friends from your couch. Das heißt, einer hat die Brille auf. Ich. Die Crowd, ihr habt ein Handy, dann kriegt ihr von mir im Stream einen Code. Ihr könnt euch mit einer bestimmten App oder auf der Internetseite mit dem Code einloggen und dann Up to eight players become spirits. Das heißt, maximal acht Leut kommen halt da dann eini und können auswählen, was und wo mi in-game ein Schocker erwischt. Und wie der Lavu schon schreibt, Alter, da verreckst doch. Wie war's da? Frontschweine. Gibt's da eigentlich aktuelle Spiele davon? Ja, echt. Wenn ich irgendwann einmal an, wie soll ich sagen, an Gaming-Papa mach, ja, der niederbayerische Gronkh, auf gut Deutsch gesagt, und zeig euch mal, wie es früher war, dann vielleicht Frontschweine. So, gibt's ab Oktober das Spiel und das kann hart werden. Ja, das kann hart werden. Heb ich mir aber auf für als so kleines Trümpfchen. Ja, das ist sowas, wenn ich sonst nimmer weiß, was wir sonst noch tun könnten. Schauen wir mal. Dann hab ich natürlich, was hab ich noch draufstehen? Moment, was hab ich noch draufstehen? Visage Kapitel 3. Dann haben wir noch Lunacy Saint Roads. Da hab ich auch 90 Prozent daneben hingeschrieben. Das ist, glaub ich, noch nicht released. Das ist jetzt der letzte Trailer für heute. Letzter Trailer für heute. Das tät ich gern alles noch im Winter spielen, ja. Wenn's noch früher finster ist, kalt ist und so weiter. Ich find, solche Spiele passen aber nicht, wenn Hochsommer ist, im Juli oder so. Und um 11:30 draußen ist gerade mal finster worden seit einer Viertelstunde. Darum tät ich das gern immer dann spielen. Bayer Agrar! Solange Landwirtschaftssimulator noch weiter spielst, ist alles im grünen Bereich. Der Sommer, okay? Sommerloch. Der Landi ist dafür da, das Sommerloch zu stopfen. Okay? So, YouTube-Video schauen. So, letzter Trailer für heute. Lunacy Saint Roads. Oh, welche Innovation. Es geht wieder mit einer Taschenlampe los an irgendeinem abgefuckten Friedhofsdiel. Egal, ich weiß, dass ich mir jetzt schon in die Hosen scheiß. Wobei wir wahrscheinlich wieder im selben Haus umeinander rennen und immer das Gleiche ist, aber egal. Ja, schaut gut aus, schaut gut aus. Ich hab mir den Trailer auch schon lang, lang, lang nimmer angeschaut. Schaut gut aus. Es ist sehr finster auf alle Fälle. Grafik ist auch gut, soweit ich das jetzt beurteilen kann in dieser Finsternis. Ich weiß nicht, schaut irgendwie so Resident Evil 7-mäßig aus. Ja, mei, Waldstücke, abgefuckte Häuser. Horror Game in a nutshell. Immer das Gleiche. Wieder dieselbe abgefuckte Uhr, irgendwelche abgefuckten Beutel, der abgefuckte Lampenschirm über der Treppe, der immer wackelt, obwohl keiner da ist. Saubere Blasmusik. Wie wär's denn mit Little Misfortune? Was ist denn Little Misfortune? Moment, da muss ich jetzt schnell lesen. Jenny, Little Misfortune schauen wir uns gleich noch an. Oder wenn's das VR Community Horror Game zockst, musst du vorher Pitbulls in Pyjamas. Mittlerweile weiß ich, was Pitbulls in Pyjamas ist. Merci, Leute. Little Misfortune, schauen wir uns gleich noch an. Kenn ich nicht, ausnahmsweise mal. Kenn ich auch nicht alles, obwohl ich mich den ganzen Tag mit nichts anderes befasse, außer Zockerei und. Was ist jetzt das wieder? Ist da oben jetzt wieder irgend so ein Arschloch? Ja, passiert jetzt da halt auch noch was, oder was? Wahrscheinlich springt mir jetzt dann gleich irgend so ein Huhn ins Gesicht. Katholisches Männerbad Landau, hallo? Okay, es verrot also nix. Schad fei auch nicht, sag ich dir, was ist. Also man hat gesehen, finster, duster, hat Visage-Flair. Gott sei Dank zeigen sie nix her, was dich erschreckt. Sag das, wie's ist. Ja, Trailer, best Trailer. So, Little Misfortune, what the fuck is this? Little, wenn ich's wahrscheinlich sehe, hab ich's schon mal gesehen. Little Misfortune. What the hell is this? What the hell is this? Machen wir so. Welcome to my game. The rules of this game are simple. There is no right or wrong, only consequences. Okay, okay, only consequences. When you beat the game. Oh Gott, das ist jetzt schon Cuteness Overload. Okay, okay, only cuteness comes. Ihr schmatzt ein bisschen wie der Pikachu. The prize. Pika, Pika. Of eternal. Ein Popo! Da war ein Popo, ich hab's genau gesehen. Und schwul. Happiness is yours. I'm ready. Mr. Voice? Yes, Misfortune? Has anyone reached the end of the game and gotten the eternal happiness? Was tut denn die? Die macht sich aber selber kaputt. Was tut denn die? Yes, of course. You know, I want to win this prize for my mommy. Oh, that's really sweet of you. I'm going out to play, Mommy! I saw a monster! What monster? I didn't see anything. Morgo, Morgo! It's probably just your imagination. Yep. Da. Da. Ich hab keine Ahnung, was ich mir grad angeschaut hab. Ich hab keine Ahnung, was ich mir grad angeschaut hab, Alter. Was ich gern mal wieder spielen, das ist Monkey Island 1. Monkey Island, Alter, weil wir vorher grad beim Gaming-Papa waren, der zeigt, wie's früher war. Ja, Monkey Island 1 war der Shit, Brudi. So, Kinder, alles, was ich hier sag, ist, wir haben 20 Minuten überzogen. Jetzt ist Ruhe. Jetzt ist Ruhe. So schaut's aus. So, Freunde der Sonne. Ich sag's euch, wie's ist. Sonntag, 13 Uhr. Video-Release-Zeitpunkt. Ne? Schon lange mal wieder Zeit geworden für ein neues Video. Schon lange mal. Schon ungefähr 4 Monate. Aber sagt es keinem. Monkey Island, brauchst bloß vor Dier gehen. Jeden Tag, jeden Tag von 9 bis um 1 hab ich Monkey Island, Alter. So, tja, soll ich jetzt sagen dazu? Nix. Ich hoff wie immer, euch hat's einigermaßen unterhalten, auch wenn jetzt der Long Dark an unserm Sekundärstream-Tag nicht der Überwahnsinn war. Hilft nicht. Vielleicht gleicht ma das am Wochenende irgendwann mit einem Tarkov-Stream aus. Ich mag's nicht versprechen, kann sein, ich weiß aber noch nicht. Kommt drauf an, ob der Spezi, mit dem ich spiel, da ist oder nicht. Oder ob ich was tu am Freitag, Samstag, je nachdem. Aber am einen von den zwei Tagen tu ich garantiert nix außer zocken und weiß, dass eh was ist. So, dann, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da. Ganz, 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 ganz massiv, riesengroßes, herzlichen Dank für diese Donation-Eskalation heut schon wieder. Ihr seid alles Verrückte, Herr Pfanzl, in allererster Linie du und auch einige andere. Man vergesse auch einen Herrn Reisinger nicht, dem das Geld offensichtlich auch wurscht ist. Gamer Girl! Was war denn da jetzt wieder los? Muss ich lesen. Gamer Girl, gute Nacht. Wünsch ich dir auch. Kriegst ein Bussi aufs Nussi. Ja, ich küss alle eure Bauchscheime. Bussi aufs Wammerl. Ja? Und dann tät ich sagen, hoffe, euch hat's gefallen. Ich hatte Spaß. Ich hoffe, ihr auch. Und wir sehen uns spätestens am Sonntag. Video und vielleicht in einem Spontanstream Twitch only, der nicht angekündigt wird. Wer's mitkriegen möcht, lasst jetzt ein Follow auf Twitch da. Die Mitglieder brauchen das nicht zu tun, denn dieses Mal vergesse ich euch nicht und mach so ein YouTube-Dingsbums, so eine Notification, ja, nur für Mitglieder, dass es wenigstens ihr mitkriegt. Da hab ich ein bissel ein schlechtes Gewissen gehabt am Wochenende, weil da hätt ich dran denken können. So jetzt auch, danke fürs Bussi. Bitte fürs Bussi. Dann, und im Discord kündige ich so, das sind die einzigen zwei Stellen, da kriegen's nicht so viel Leut mit. Wenn's Discord will, ab in die Beschreibung oder gebt's im Chat Ausrufezeichen Discord ein. Ansonsten sehen wir uns nächsten Montag, 20 Uhr, mit der dritten Runde The Beast Inside, was bis jetzt ein sehr, sehr, sehr gutes Spiel ist. Ja. Vielen herzlichen Dank. Herr Jager, küsst die gereinigte Oberfläche deines optischen Hilf. Dieser geile Dummschmatz ist einfach der geilste. Ich weiß schon, das behauptet ja jeder YouTuber oder jede bekannte Person, die eine Community hat. Aber ich glaub wirklich, wir hocken da mit die geilsten Idioten jeden auf dem Haufen, die wo halt umeinander rennen. Die wo halt umeinander rennen. Ich glaub, das ist die einzige Mundart-Community, Dialekt-Community seiner Art. Mag ich behaupten, ja. Freunde der Sonne, ich hab euch ganz fest lieb. Vielen herzlichen Dank an alle fürs Zuschauen, fürs am Chat beteiligen, für die Likes, für die 100.000 Donations, Fräulein und die anderen Herren. Und an alle neuen Mitglieder und an alle Alten. Und ein ganz besonderes Dankeschön an die Moderatoren, ab in den Chat. Danke an die Mods, die offensichtlich ja eh nie Arbeit haben, weil wir alle die Geilsten sind. Ausgeschmatzt is. Seid's freundlich, lasst es euch gut gehen. Wir sehen uns, schlafen Sie gut, hauen Sie rein. Bis zum nächsten Mal. Habe! Das wird nie langweilig, ich garantier's euch. In 5 Jahren macht man das immer noch und ich werd immer noch dumm grinsen danach. Habe die Ehre.